So, jetzt sind wir live, meine Lieben. Um 23.04 Uhr. Bin ja so verspätet heute. Und jetzt brauchen wir wieder einen I'm So Fresh Filter. Ich bin nämlich gerade aus der Dusche raus, meine Lieben. Meine Kinder haben nicht geschlafen, wie es halt immer so ist. Ja, heute machen wir den kunterbunten Abend, meine Lieben. Heute bin ich Zitrone oder Chiquita Banane. Könnte man gleich so bleiben, oder? Und ich muss gestehen, ich hab noch nix eingerichtet. Gar nix. Und normalerweise fange ich ja immer mit so einem Rap, ne? Mit so einem Introduction-Rap an. Und jetzt machen wir mal ein Cover, beziehungsweise schauen wir mal, wer da ist. Die Melli ist schon da, die Leonie ist schon da. Ja, ist jetzt gut mit der Zitrone, gell? Weil da kann ich jetzt nur ein wenig umeinander tanteln an meinem Rechner. So. Jetzt schauen wir mal, mit was wir anfangen. Also ich bin jetzt nicht eingesungen, gell? Jetzt machen wir mal einen anderen Filter, oder? Wo haben wir einen Schauer? Ja, grüß dich, Christian. Ja, Hackert Sachsen, die ist jetzt das Lied. He. Immer wenn man es braucht, da sucht man da ewig. Tatsächlich, ich find's nicht. Was machen wir jetzt? Ja, ich kann ja nur ein wenig Filter schauen. Rotbucket. Party. Oh, was ist das? Traum, ich träume, das darf jetzt eigentlich, ja, da haben wir es. Das darf jetzt eigentlich zu dem Titel passen, den ich performen wollte. Was haben wir da? Schon wieder, das schaut aus, als hätte ich einen Sonnenbrand. Das ist nix. Oh mein Gott. Wo ist denn schon wieder mein Natural Filter? Der Christian hat mir nämlich erklärt, wie man da zu mir Filter kommt. Ich muss gestehen, ich habe es nicht gefunden, nicht geschaut. Aber es ist überraschend, dass immer wieder was Neues dabei ist. Was haben wir da? Nur tatsächlich normal bleiben. Oder das. Oder Sterndal. Oder das. So, also, jetzt schauen wir mal, ob das funktioniert. Und zwar machen wir jetzt ein Cover. Und ich habe jetzt keine Stöpsel in die Ohren. Wir probieren jetzt trotzdem, ob das funktioniert. Der Monitor an, Mikrofon aus. Und legen wir mal los. Jetzt ist irgendwie. Jetzt den Song. Yeah, Baby, nimm meine Hand, ich hab alles schon gepackt und wir beide gehen weg von hier. Sieh, der Jet ist getankt, ich hab Geld auf der Bank und noch jede Menge Plätze hier. Und immer wenn du einsam bist, komm ich rum, du musst nie wieder alleine sein. Denn immer wenn ich dich sehe, macht es immer Tick-Tick-Boom, so wie Dynamite. Yeah. Und alle anderen Boys werden gern wie du. Aha, denn du bist wunderschön und gefährlich klug. Hey yo, und ich hoffe, dass du mich siehst. Ich bin verliebt und hab keinen Plan, ob es dich gibt. Doch manchmal träum ich nur von dir. Bitte sag, das muss ich tun, dass du mich hörst. Denn ich wär heute so gern bei dir. Und ich glaub, ich fänd's cool, wenn du mir gehörst. So allein, weiß nicht, ob's dich gibt. Und egal wie laut ich schrei, er hört mich nicht. Doch er ist gerade irgendwo und denkt vielleicht an mich. Hey Baby, bitte schreib, wenn es dich gibt. Jeden Tag unterwegs und ich seh viele Boys, aber Baby, ey, ich find dich nicht. Es gibt so viele Babes, die behaupten, sie wären du. Doch ich sage, Mann, das stimmt auch nicht. Doch ich hab echt keinen Plan und ich frag mich, ob du überhaupt meine Sprache sprichst. Du bist einer von denen, die man nicht suchen darf, sondern irgendwann mal auf der Straße trifft. Aha, ihr Baby, ich
wie laut ich schrei, er hört mich nicht. Doch er ist gerade irgendwo und denkt vielleicht an mich. Hey Baby, bitte schreib, wenn es dich gibt. Baby, warte nicht so lange, denn ich bin nicht gern alleine und bemerke jede Nacht, mein Gleis ist so groß. Ich hätte gerne dich, ja Mann, es halte ich kann nur noch, wenn ich denke, Mann, es lässt mich einfach nicht los. Und wenn du mich da draußen mal hörst, dann bitte warte, Gott, mich eben bereit und fahrlos. So wie dich geh ich einsam ins Bett und hoffe, dass ich gleich wieder penne, denn manchmal träum ich nur von dir. Bitte sag, was muss ich tun, dass du mich hörst, du mich hörst, du mich hörst, denn ich wär heute so gern bei dir. Und ich glaub, ich fänd's cool, wenn du mir gehörst, mir gehörst, mir gehörst. Ich fühl mich so allein, weiß nicht, ob's dich gibt. Und egal wie laut ich schrei, er hört mich nicht. Doch er ist gerade irgendwo und denkt vielleicht an mich. Hey Baby, bitte schreib, wenn es dich gibt. So, das war The Crow. The Ria-Version von Crow. Traum. Kennst du auf YouTube hören? Da stehen ja meine ganzen Audios drauf. So, und jetzt holen wir mal rein den Christian. So, komm mal. Kunterbunter Hund. Servus Natascha, grüß dich. Und die Leonie natürlich. Ja, ist voll der Ohrwurm, da hast du recht. Franzi, gell? Cool. Au. Ja, was ist da los? Servus! Hab ich Tiere! Mit der Chiquita. Ja, wie geht's? Ich bin fix und fertig. Wieso denn? Warum? Ja. Ich war jetzt 3 Monate für einen Triathlon trainiert. Ich bin morgen im Chiemsee unten. So schaut es aus, ja. Triathlon. Was Ja. Ich bin jetzt gerade Kämmerei gefahren, noch 3 Disziplinen Triathlon, weißt du? Ja. Rauchers auf der Schnupfer. Rauchers auf der Schnupfer. Rauchers auf der Schnupfer, gut. Ich kann nicht mehr. Aber ich glaube, ich mache morgen. Ich komme auf einen Stockgeil-Platz auf. Ja, weißt du, wie ich heute habe? Isotonisch. Ich trinke halt mal Adelholzner mit dem Riesenstrohhalm. Du bist keine Rapperin, weil die nehmen Drogen und keine Wasser. Kölle und ich nicht auf mir. Schau, warte mal kurz. Wer ist Ja. denn da? Ja, nein, ich kann nicht mitspielen jetzt in der EM. Nein, ich bin jetzt beim Triathlon morgen. So, ich gerade auswechseln, okay, passt. Irgendwas. Yogi. Yogi, ob ich einspringen kann. Du, der Manager braucht dich auch mal. Ja. Überall soll das auch, aber hilft halt nicht. Ja, und wie läuft's? Also, wo tust du denn am leichtesten gerade momentan? Das leichter ist momentan mein gute Stringer. Das bin ich am besten, da bin ich am schnelleren, ja. Jetzt dann von den ganzen Bayern, von Haus aus, bin ich ganz vorne. Okay. Leberkäse-Wettessen ist auch gar nicht schlecht. Nur mit dem Schnupfen haut es nicht. Also da haut mir da durchs Reißen immer mehr runter, wie ich raufbringe. Was, beim Schnupfen? Ja. Auch nur die 3 Disziplinen, Rauchers auf der Schnupfer. Ja, Wer das nicht tut, der so jetzt. Gletscherpries, ja. Sogar Eckerliches belächelt dich jetzt trainiere Rescue Cheese. Das ist der Hustengürtelpur mit der Gletscherpries, hey. Genau, nein. Ja, also du musst jetzt praktisch noch ein bisschen aufholen im Leberkäsewettessen und beim Schnupfen. Genau, stimmt. Ja, ich will mein Bestes geben, aber ich bin voll am Trainieren. Und hast du so ein so eine Crew, die trainiert, oder hast du da einen Trainer, der immer hinterherläuft und die peitscht? Der Schubeck, der Lava, alle kochen für mich da. Die ganzen Brauereien in Niederbayern, Beschel, Hackelberg, Raulersbacher machen für mich das Bier, weil es gut riecht. Und Schnupfen haben wir ein Beschel, ja, ein Beschel. Das passt. Ah, das ist ja geil. Und wann findet die Disziplin statt? Weil ich darf schon da gerne morgen beiwohnen. Was, ich möchte gerne am Rand stehen und anfeuern. Startschuss. Was, wann? Morgen 15 Uhr Startschuss. Zuerst schnupfen, dann trinken und dann Wettessen noch. Oh, leck mir im Arsch, hey. Ich bin eh schon so nervös, dass es aus ist.
Ja, Wahnsinn. Ja, aber ich habe ja gehört, du hast eine super Strategie, also dein Coach, der ist ja perfekt. Also du tust ja vorher lang meditieren. Also bevor du ne, Also dich ist in deinen meditieren. Wettstreit begibst. Ausnüchtern nennt man das. Nicht meditieren, Aha. ich liege da ruhig, nennt man ausnüchtern, ja. Ah, ja, also Ausnüchterungsmeditation vor dem Wettkampf und dann, also wie begibst du die in Stimmung dann? Also du musst ja dann aufstehen, ne? Ausgeruhte Ja, Zeit und dann aufstehen aber. ist eh schon hart. Aha, Und ja, dann mache ich gleich einmal Brotzeit. stimmt, du musst dich ja stärken vorher, Genau. bevor es losgeht. Und dann noch ein Schwalm. Also Damit der praktisch Leberkäse angeht. vorgliedern. Vorgliedern, Genau. ja? Und Aha. dann, wenn wir Luft einmal noch einmal schnupfen und dann passt es. Und dann geht's aber erst los. Also du tust Dann geht's praktisch los. Dann Warm-up machen und dann geht's aber richtig los. ein Warm-up ist einmal Frühstück. Das Warm-up, genau, ist dein Frühstück. Nach der Ausnüchterungsmeditation fängst du mit dem Warm-up-Frühstück an, praktisch schon vor. Da redet schon wieder eine Blätter her. Wer redet da Blätter her? Die Biene sagt, der läuft doch keine Biene, 5 Meter, der hat ja. ein Kreislaufproblem dann. Weil die ist morgen Streckenposten. Beim Biertransport. Aha, ich bin Streckenposten. Ja, die wird heute eh noch ein paar Worte zu mir sagen, weil sie meine zweite Managerin. Die holen wir heute auf. Warte mal, Wellen 3864. Bina, kommst du hier noch mal rein ins Live? Kommst du auf? Ja, wir müssen noch was draus machen. Also ich bin ein bisschen Österreicherin, da muss ich immer ein bisschen Hochdeutsch reden. Gut. Ja, also, ich war also super interessiert, was sie im Prinzip jetzt da für Insider-Tipps hat, weißt? Weil ich meine, ich habe ja Wettkämpfe. Ich weiß, die wäre aber für Weißwürste und nicht für Leberkäse. Oh. Leberkäse, okay, aber hätte sie den, oder hast du einen Tipp dann gegen dein Lampenfieber? Ich meine, du bist ja aufgeregt für so einen Auftritt. Was hilft dann Ja, da? dann nehme ich einfach süßen Senf und dann bin ich ganz beruhigt. Das hilft echt. Ja, süßer Senf. Das willst du dir mal bei so einem Auftritt mal so ja, genau, ja. Senf reinpfeifen. Das ist ein guter Tipp. Oder? Mal ausprobieren, jetzt mal studieren, oder? Ja, genau. Jetzt habe ich gar nicht aufgepasst, weil die Kommentare da von den Fans. Ja, also der Heini sagt typisch Pressekonferenz eines Sportlers. Genau. Wir haben sowieso im Bayerischen Rundfunk übertragen. Wow, ich bin so fix und fertig. Ich brauche wieder. Genau, Mina fragt schon, wie geht's der Weißwurst? Und Melli sagt, gut geht's der Weißwurst. Und Melli, was? Wie war das mit der Tür und der Fotzen halten? Wieder Insider am Start, oder? Also, jetzt darf ich mal sagen, wir holen uns jetzt einmal ein paar Tipps von, also praktisch deine Strategen, deine Trainingsstrategen. Ja. Wer mag als erster rauf, Mädels? Mag die Melli gleich einen Senf dazugeben? Weil ich meine, mit dem Senf finde ich einen super Tipp. Oder? Melli, holen wir nur die Pino dazu, weil die beste Managerin überhaupt, die geht jetzt mal so, die geht wie Rahl erst. Ja, super. Dann haben wir praktisch die Profis alle zwei an Bord. Und das interessiert mich jetzt. Weil, genau. der Wettkampf, Jo. ja, Melli, grüß dich. Grüß dich. Ja, wie Am bunten Abend. Ja. Was hast denn du da? Ein Kleid. Ja, Kleid, das hat sie heute schon fotografiert. Das hat mir total gut gefallen. Okay. Der Peter, bist du total. Ja, da weißt du, Melli, wir müssen entschuldigen, weil der hat ja den ganzen Tag trainiert, der war halt nicht fähig, irgendwie Social Media zu machen, leider. Nein, null. Ja, der hat uns dafür genervt den ganzen Tag. Ja, mit Trainingspläne und Ernährungspläne und wir brauchen noch einen Schnupftabak zum Trainieren. Also wenn jetzt ein Christian schon so sagt mit seiner Banane, ganz ehrlich, ich brauche jetzt auch eine. Ja, ich weiß nicht, wohin mit den ganzen Bananen von letzter Woche. Echt? Ich bin ja gar nicht. Ich krieg kleine. Also ich habe jetzt dank deiner Inspiration habe ich jetzt meine Ernährung auch komplett umgestellt. Ich trage jetzt nur noch gelb und ich esse jetzt nur noch gelb und ich trinke auch nur noch gelb. Der Anzug, der muss. Und hoffentlich wird das Gelb dann mal zu Geld. Also, wie gesagt,
hat mich sehr inspiriert, unsere letzte Sendung. Und ich bin bloß nur dabei, dass ich mal Bananen pfeife. Ich habe zwar jetzt nichts gemerkt an meine Einschaltquoten, aber schmeckt tut's. Die meinen sind schon ganz braun. Braun, schau mal, für Teufel. Das Minken ja nicht, das müssen wir rausschneiden. Aber die schaut besser aus. Mhm. Da gibt's übrigens, wie geht das? Da kann man so was Cooles meinen. Kollision ins Leberkäse essen ist super, aber den Schlupfer muss man noch besser beibringen. Aber da ist ja mehr die Bina dann die Expertin. Läuft beim Saufen. Ah! Ja. Ich glaube, morgen Streckenkosten, wo es uns dann immer den Schlupftabak und Bier in die Hand gibt beim Wechsel. Nein. Die Vorsagen da bei Christian, was weiter denn wieder? Er sagt ja, als Komiker musst du dann jeden Tag üben und die sind meine 2 Trainingspartnerinnen, gell? Wenn ich so spielen wie jetzt dann. Du, aber Bananen haben viel Magnesium, die sind voll gut fürs Training. Ja, Magnesium, das ist in Alkohol genauso drinnen. Leonie sagt, sie war beim Anschluss Wellness. Ja. Heute versteht man die besser. Was schreibt? Was? Einer von ihren vielen Lover. Krass, Leonie. Ja. Jetzt gar nicht gedacht, dass du so abbremst, hä? Da unten bei euch. Na, die Leonie, die hat faustig hinter die. Also, muss ich mal fragen, also die Bina schreibt jetzt mal, Leonie, du und der Angelo. Wie schaut denn der Angelo aus? Nur so ein, also wenn es jetzt ein Hund war, der Kelly Family, wissen wir nicht. Hm? Auf alle Fälle klaut er morgen ihr Auto in der Werkstatt, wo sie jetzt die Lehre anfängt, damit mein Triathlon mit ansehen kann. Hm. Stimmt, die Leonie wäre Kfz-Mechaniker. Mega geil. Das heißt jetzt Schaut halt so glücklich aus, na gut, das müsst ihr jetzt eigentlich schon kennen, weil mein Auto hat ja... Du schaust so glücklich aus. Was ist denn los? Ich hab Hast du Besuch viel da. Bananen gegessen oder was? Nein, ich hab Besuch da. Wer? Wer ist denn da? Der Michi. Michi. Cool. Er hat gesagt, du kannst schon kommen auf Besuch, aber ich gehe um 11 live, du kannst dich auf Couch hinter sitzen und holst das Mai, weil da hat sie Hosen noch. Oder Heizgewand, das Kleidl. Kleidleider. Da weiß man, Also er muss das jetzt ist. praktisch... Er muss jetzt... Ich kann mal jetzt einmal die Co-Trainerin rein, die Bino. ja, freilich, Die die brauchen- habe ich ein paar abgelehnt. Die lehnen die immer ab, weil die ist zur Ja, Öffentlichkeit jetzt schon. mal auf, Obwohl damit die einmal kennenlernen, gell? ständig reingeht, das nur, da muss ich schon sagen, fix nur einmal. Was? Sagt er? Hat schon wieder abgelehnt. Bino. Ja. Also der Riedel sagt, Schauer, sprintst morgen außer zu mir. Ich bin Der mal in Wiener sagt, Dingen drin. Wiener sagt, nein, ich bleib draußen. Mei, dieses Dirndl, ich sag das eh. Ja, morgen, wenn ich vorbeischnupfe oder vorbei trinke, esse bei ihr, dann gibt's aber mal was, da lege ich sie übers Dann Knie. machst du das wieder. Fliegt Links und rechts. Bino in Und von der Weizenbahn wieder um, gell? Wollte aber schon mal gehen. Fliegt doch Bino in Chiemsee ein. Ja, ich hab zuerst schon mit dem Spätzl einmal geredet, der hat mir geschrieben, gleich ist soweit, gell, wie geht's da? Und da habe ich mir auch total rausgestellt und so, der hat sich zuerst gedacht, ja, ich bin wirklich voll drauf, gell, aber das ist nur gespielt alles. Bino muss uns schon wieder verlassen. Ja, bin ich uns jetzt wieder überlassen. Nein, Bina bleibt Also- da. Die hat ein iPhone und dann. Das ist einfach scheiße, die halten nicht so lange aus. Das ist Ja, der Philipp schreibt Servus, Philipp, grüß dich. Der Bina, der Servus. Hessen, Fohle, ist dabei. Ja, weil wir haben ja praktisch, unsere Sendung heißt ja kunterbunt, ne? Also schauen wir mal, dann sehen wir schon. Heute haben wir einen bunten Abend, ja. Bunter Abend, also wer was Buntes beitragen kann zu unserer Runde, ist herzlich willkommen, Genau. hier raufzutreten, das Handtuch zu heben, also da diesen Plus oder was weiß ich, wie das geht. Also sich zu melden.
Und dann startet Oder das einfach Verhör. schreiben. Das kunterbunte Verhör kommt. Genau. Heute treiben wir 7 Stunden, mein Lieber. Ja, du hast uns heute schon mal verlassen. Ja, mein Gott, na, haben wir da halt da. Da schau ein Herzinfarkt gekriegt. Ja, ist alles Also gut gleich heute. grün Waldmeister, oder? Dieser Waldmeister. Kein Absinth. Ja. Nein, Absinth habe ich einen, den habe ich einmal probiert. Den muss dringend, wenn die Polizei aufholt, weil du weißt, das Rädel zusammen. Nein, Ich muss euch was sagen. Ich habe ja eine Zeit in Berlin gelebt, gell? Und da gibt es in der Prenzlauer Allee, glaube ich, also in Prenzlau gibt es eine Absinthbar. Die ist mega. Die hat Da alle war's. Absinthsorten da, die es gibt. Und da sind wir mal eingekehrt mit so riesen Blosen. Und dann haben wir gedacht, da probieren wir uns mal durch. Du, aber ich habe nicht viel probiert, die war. Nein, warte mal kurz. Das ist ein krasses Zeug. Hey. Also, Ich zeig du dir kannst mal. das raussuchen können, aus Ich vertrage Finnland nicht. oder aus was der Teufel woher. Also empfehlenswert, jetzt haben wir die Bars hoffentlich bald, ich weiß nicht, ob die schon in Berlin schon wieder aufhaben, die Bars, oder zumindest am Straßenausschank, denke ich mir mal. Schaut's vorbei bei der Absinth-Bar in Prenzlau. Krass. Alle Farben, alle Sorten. Ja, krass, oder? Und Ja. gab es da nicht so einen Künstler, der das immer getrunken hat und dann sie total inspiriert war und sie dann, glaube ich, Oberschlag geschnitten hat? Nein. Irgendwer hat immer Absinth gesoffen. Wer war denn Ja, das? der hat ja jetzt die drogenartigen Substanzen nicht mehr drin. Ich Aber glaube der schon, ist. der hat doch der irgendwas, also in der Absinth-Bar gab es nur was Echtes. Das ist allerdings auch schon 15 Jahre ist her. selbst wie Odol und Listerin. Du kannst durchschnaufen. Mach ich drüber. Oh, der brennt durch. Du weißt genau, wo die Speiseröhren verläuft. Achso, du hast der Odol reingemischt, weil es eine coole Farbe hat, Nein, oder? ja, nein. Der hat zwar gerade 60% jetzt, der glaube, der früher, der hat auch 80 gehabt oder was. Da habe ich gesagt, wenn Pfingstsinger kämen oder Traunröhrbilder, die kriegen den. Aber den kann ich nicht geben, weil das ist dann das letzte Haus, das was gehen können. Tja. Alles das jetzt Grausams. Der holt ewig. Dann, Schauen wir mal. boah, Hast du deine Hosen noch, Frau Bina? Bino. Kauf ein, Melli, kauf ein. Die ganze Woche Pfutzoff. Und dann musst du ins Bett machen. Ja, die muss man Pizza. Die ist Fehler da. Die man Streckenposten. Ah, stimmt, immer Streckenposten. Genau. Sie ist aber auch der Coach, also sie muss die in der Früh aus der Ausnüchterungsmeditation wieder rausholen. Genau, richtig. Ja, dann, Bina, bist entschuldigt, du darfst deinen Erholungsschlaf vor der Ja. morgigen anstrengenden Disziplin einlegen. Wir binden und Lätzchen umbinden. Und was dann wieder raus hat, wegwischen. Oh mein Gott. Ja, pfui Teufel. Ja, also, liebe Zuhörer, Zuschauer, ne? Es ist tatsächlich so, also auch die Preisen, die zuschauen, wir haben in Bayern tatsächlich so einen Triathlon. Der heißt, Ja. wie heißt der, Christian? Schnupfer, Triathlon, Raucher, Saufer, Schnupfer. Raucher, Saufer, Schnupfer. RSS. Der ist ganz bekannt im Bayerischen Wald und, also da ist die Disziplin wie das Baumstämme schmeißen in Schottland. Nein, das Na? sind wir nicht wir, das sind die anderen direkt vor der Finsterau drin, die machen das mehr. Ah, die machen das mehr. Auf Der jeden Fall, Grütziger Maxe, der hat die Baum schmeißen, das gibt für einen Kopf auf. Also, es ist interessant, was im Wald also abgeht. Schau, das kriegen wir mit, Ja, mit das den sieht Hopferbibi der Scheiße keiner. gar nicht mit. Ne? Also mega interessant. Unser Und Wald ist genau. so dicht, du kriegst vor lauter Baum den ganzen Wald gar nicht. Mhm. Was- So. Ja. Und bei uns bei lauter Hopfer stehen ein Hopfer nicht. Also, Genau. wir haben für eine Band, beziehungsweise hat es eine Disziplin gegeben bei uns in der Holledau und da hat sie dann auch Bands dann noch benannt und zwar das Beefy-Scheißen. Das Beefy-Scheiß. Beefy-Scheißen. Und zwar war das ja so, früher die Leute, die zum Hopfer ausputzen gekommen sind oder den Hopfer aufgetragen haben, auf dem Draht dann, es hat ja damals kein Klo gegeben. Und wenn dann der Hopfer schon ein bisschen her war, sind sie zwischen die Beefin durch und haben halt da hingeschissen.
Und das hast du aber da machen müssen, wo schon ausputzt worden ist, weil wenn du das bei der vorne geschissen hast, ausputzen und ich, sind sie eingestiegen. Deswegen waren die Bifi-Scheiße immer hinten. Ein guter Dünger. Das war in der Holledau, ist das gang und gäbe, dass die Bifi scheißt. Also wenn man ausputzt und Klo hat. Okay. Jetzt wisst ihr es. Stell dir vor, der Schau kein Heisel, ja. Was schreit da, weh? Du hast bloß ein Heisel, brauchst aber 3, habe ich gehört. Und drei Duftbäume. Ja. Heute hat einer kommentiert und hat gesagt, du, da halt gleich eine in die Hosen rein. Und stinkst dann nicht so. Einschmieren. Einschmieren damit, ja. Im Duft. Das ist ein kleiner Taschenschrank, die war vorher auch schon da. Die Bäume, von der sind die Düfte. Mutmuster Candles. Die riechen aber so geil, gell, Christian? Ja, schau, ja. Gell? Da kann man schon, das ist wirklich sehr, sehr hochwertig geiles Zeug. Ja, ja. Weißt du, der sagt Bina, der haut seine Fladen wie eine Kuh in die Wiesen. Da kannst du so große Dinge so lustig sein. Und ich sag das wird jetzt eine. Die hat uns Melli und mir auf TikTok jetzt die letzten 2, 3 Poster so überholt. Ich sag das. Ja, schau's grad. Mit unseren Tipps, weil du rein wie heißt denn Bina auf TikTok? Den muss ich auch noch folgen. Wie ist er auf Instagram? Bino, Xoxo, Bino. Schreib schon mal rein in die Kommentare, Bina, wie du auf TikTok heißt. Was das überhaupt selber noch? Die war halt schon out. Die neuen fragt, warum du eine Hand hier rum hast, Christian. Hä? Der Kuli 9 fragt, warum hat der Schauer eine Hand hier um den Hals? Ja, weil ich trainiert habe gerade. In der Kellerbau. In der Mellibau. In der Mellibau. Mellibau. Ja, ja. Ihr seid so. Ja, also, wie gesagt, also an die Preisen ist da draußen, wir haben also wahnsinnig interessante Disziplinen bei uns in Bayern. Und der Christian ist jetzt, hat morgen tatsächlich einen Wettkampf und ist heute schon krass im Training. Und ist halt durchgeschwitzt vom Leberkäse essen. Also das ist Es ist jetzt aber so einfach was. Wir wollen nur trinken, essen, aber das ist Hochleistungssport. Echt wahr? Glaubt's mir aber nicht, aber es ist nicht leicht. Also, wenn ich nur mal die Wahl hätte zwischen Zehnkampf und dem Triathlon, ich würde Zehnkampf machen. Weil der ist bestimmt einfacher. Der ist einfacher, ja. Das denke ich mal auch. Also im Prinzip, es gibt ja diese krassen, ich weiß nicht, ob ihr das schon mal gesehen habt, diese Steak-Ess-Wettkämpfe in Amerika, wo diese Trucker, diese Bredeldinger hauen so halb die Kur. Ne? Also Wahnsinn. So diese halb angerillten, wo eigentlich noch total roh ist. So, das, was die kennen wir schon lange mit kiloweise Leberkäse. Genau. Zumindest ist der Profi, einer von den Profis sitzt jetzt da bei uns in der Runde. Genau. Das bin ich, weil ich bin der einzige Motto als Feuerwehr oder Profi auch, weil die anderen waren Profi. Na, und bei uns gibt es auch solche Lokale, wo man wirklich so viel essen kann. In Sandbachum ist zum Beispiel, weißt du, kurz vor Friedhof. Und da, das erste Mal habe ich probiert 500 Gramm Schnitzel mit, da waren Pommes dabei, das ist gegangen. Dann habe ich gesagt, das nächste Mal haben wir eine Kilo-Fortnummer. Das Kilo Schnitzel habe ich schon gegessen, aber du brauchst keine Pommes nicht abladen. Ein Kilo Schnitzel? Weil sonst bringst du das nicht an. Das ist echt krass. Und wenn du alles schaffst, kriegst du es natürlich zahlt, aber keine Chance nicht. 1 Kilo Schnitzel? Und da ist dann Pommes über den Schnitzel. Also müsst jetzt normalerweise durch Pommes durchkämpfen und dann Schnitzel. Du musst der Pommes weggeschoben und dann schaust du vielleicht Pommes Schnitzel. Musst weg da, weil sonst hast du ja kein Tränkost. Nein, das ist, nein. Wenn du Kohlenhydrate und Proteine dann mischt, ne, das ist ja dann, bist du ja tot. Wie geht's denn deinem Michael? Was weiß ich, ihm geht? Der lacht. Der lacht, ja. Der lacht die ganze Zeit. Du Melli, was an heute der eine Post fand ich so geil. Also der TikTok-Post, wo du den geilen, was weiß ich, Burrito abgepfiffen hast und die andere isst die Melone.
die Melone. Das weiß ich selber nicht mehr, weil es so stark aus. Das war das Duett, glaube ich. Wo das eine Mädel sich da gesund ernährt und du, Ach so, ja, wo ich mein Bacon-Snack gegessen der habe. Bacon Snack, das war geil. Aber ja, jetzt. Gell, Franziska, Nein, sag wohl, Disziplin. Schmeckt da viel auch gut zum besser. Essen. Ja, aber Melli schaut so aus, dass die alles essen kann und das setzt 0 Uhr. Darf aber nicht alles. Ja. Oder du kannst alles essen. Was ich vertrage, ja. Ja. Aber Bacon ist dabei. Ein Bacon Ja, Snack. das ist wichtig, dass das Zum Glück mit dem Alkohol, dass das Glutenfreier Bacon Snack. dann nichts Well. glutenfrei. Ja, geil. Was sagt der Heini? Bei Wettessen den Magen vorher mit Wasser weiten. Nicht so der Morgen wieder voll. Nein, da gibt es einen Deutschen, der macht das auch, das musst du mal auf YouTube anschauen, ich weiß jetzt nicht, wie er heißt wieder, aber der haut sich die zeigt Sachen auch. Wahnsinn. Ja, der Schauer braucht nichts mehr weiten. Ja, ich Das kann aber gar läuft nicht so nur viel, da, wie gell? ich ausschaue. Es geht gar nicht so viel. Ich is nicht viel, aber dafür oft. Du siehst eigentlich auch ein bisschen aus wie jemand, der am Ende vom Weg Was Gibt's sagt der Riedel? Schauer, ich war heute bei ist. Am Ende 4 Aust erwartet so ein Hindernis, um Fürst. so scheiße wird. Was beim Fürst? Beim Fürst. Ja, beim Fürst warst du aus, jawohl. Fürst schreibt man den. Ja, und das ist, was ist das? Ist das der, wo es so viel zum Essen gibt? Nein, wir haben kein Wirtshaus mehr. Nimmer. Nein, wir haben eigentlich 3 gehabt, jetzt haben wir noch, eins ist uns abbrennt und das andere ist so Habt ihr selber baufällig angezogen? und Zeit schon, das war. Und ja, also auch wenn Corona, wenn wir überall wieder hingehen, möchte man nicht einmal Wirtshaus. Also, ja, wir können so überall. Das geht jetzt momentan eh nicht mit dem Training, dass ich da ins Wirtshaus geht. Ja, schau, da passt ja gleich. Täglich 7, 8 Stunden im Training und da gehe ich in keine Wirtschaft nicht, da fahre ich gleich an die Brauerei, weil da haben sie einfach die Massen, die wo ich dann brauche. Krass. Ja, das sind harte Bedingungen. Also hast du schon richtig angesetzt. Ja, Der Heini sagt das- ja zum Beispiel, also kein ich hab, Weißwurstlecken. nein, ist kein Weißwurstlecken, hast du recht. Der Heini schreibt, also ich habe 1,5 Kilo T-Bone plus Beilage geschafft. Am Ende waren es 2 Kilo Essen. Leck mich fett. Wie schaust denn du aus, Heini? Schaust du, keine Ahnung, aus wie heißt der Wrestler? Dieses Riesenviech, dieser Mega-Wrestler. Wie hat der geheißen? Habt ihr das Wrestling mal angeschaut? Ja. Gell? Angeschaut schon, aber nicht dafür interessiert, weil alles ja nur Show ist. Gut, die haben sie zwar aber scharf, lustige Show. Und da gab es doch diesen Bam Bam Bigelow. der Hulk Hogan und so. Ja. Die fressen bestimmt 3 Kilo. Ich bin mehr der Bud Spencer. Und dann ist er Ruhe. Gell, Melanie? Jo. Wir laufen Boris bei Bud mir. Spencer. Jo. Muss der Ja, immer mal noch beibringen, dass er mir sagt, schau, halt futzen. Nein. Glaubt mir's, wir wären die besten Freunde jetzt, weil ich los ja alles da. Heute habe ich schon Filme runtergeladen, Ja, was ich gekriegt habe. Ja hast gut, den Spider Patrol runtergeladen. Paw Patrol, nein, Spider Patrol hat es nicht gegeben. Schaust du Paw Patrol an? Stimmt, du hast ja einen Neffen, glaube ich, gell? Der das Ich gerne am schaut. Neffen und für morgen habe ich es seit 8 runtergeladen. Die darf nicht. Da muss ich das letzte Einhorn in Zeichentrick und so, ja, das wird schon passen. Ja. Eine werde ich Mama schauen und nicht Stirndl. Letzte Ja, der Heini sagt, ja. beim Wettessen würde mitmachen. Und Schön, Leonie sagt, den sie mag Männer- Männer mit Bauch. Genau. Du, die Biene ist bei ganz schön schlagfertig, frech, ja, Das aber es traut ist sich nicht ein Luder, aber dann traut es sich aber nicht. Aber das ist wirklich ein Luder, sie fixen einmal, sagt so weit. Gut würde. Österreicherin, eine Wernerin und wohnt am Chiemsee. Die hat die richtige Mischung erwischt. Nein, die muss einfach mengen, das Dirndl. Das stimmt, ja. Ja, aber sie traut sich nicht rauf. Was ist denn los, Nein. Biene? Ja, Why vielleicht not? ist es nackt. Oder, Ja, ich bin aber auch bloß auch immer, du. ja, Sagt ja keiner.
Heute habe ich einen Schneehosen schon aufgelegt. Hast du schon, ja, weil du warst ja unterwegs, ne? Unter die Leute, da musst du schon. Ja, genau. Ja, Erdbeere. Das war lustig, ja. der Leonie, das wissen wir schon, dass du ein Luder bist. Ja. Mit dem Männervergleich. Der Woche kann man alles lesen gut von ihr, gell? Letzte Woche hat es da ein bisschen gehabt. Da habe ich nicht mitlesen können. Stimmt. Ich habe echt Screenshots geschickt. Ja. Super. Du hast die Gott sei Dank nicht geschrieben, was ich lesen können. Mit 14. So, wen haben wir denn da alle? Ja, schauen wir mal. Also ich darf jetzt gerne mal den Ei aufverloren, der so gut Wettessen kann. Ne? Also das ist doch der Heini. Heini, Heini, wie sagt aus, kommst du auch noch ist zu er noch uns? da? Der ist jetzt gar nicht mehr da jetzt momentan, glaube ich. Ich sehe ihn noch nicht. Ah, freilich ist der Heini nicht da. Heini, komm mal rauf. Ja, also ich will jetzt wissen, was du dir da Ja, eingepfiffen schau. hast. Schau jetzt noch mal nicht aber vor der Kamera, ist ein paar Pornosender nicht her. Warte mal, hier. Ha, genau. Das ist mein neues Heini, jetzt komm mal auf, verzeih mal für deine 2 Kilo, Ja. die du dir da reingepfiffen hast. Ist halt ganz frisch gekommen. Geil. Halt's mal her, weil ich hab da die Kommentare. Bayerwold mit praktisch Pornhub-Zeichen. Ja, das muss ich seh's nicht, weil da die Kommentare ihr zu sehen ist. Blow. Bayerwold, das steht am Kopf. Achso, die Bayerwold. steht am Ja, Kopf. das ist durch Kamera am Kopf jetzt. Kerle. Kamera. Geil. Und Also, das Pornhub-Logo. Unser Heini. Der Heini. Heini, Unser Überraschungsgast, der Sehr 2 gerne. Kilo Essen bei, wo hat er das gegessen? Jetzt ist er nicht mehr da. Wo hat er das gegessen? Bino, der ist jetzt nachher gegangen. Nein? der hat am Vornamen auch, der heißt da Michael Weißwurst. Im Mund. Nein, der Also, passt jetzt schon. erzähl mir nochmal, diese Borzen da, also da, wo man so viel essen kann, wo ist jetzt das genau? Mit In dem 2 Kilo Sambach. Schnitzel. Sambo. Sambach. Es ist zwischen Passau und Vilshofen drin auf der schlechten Seite. Links. Ja, also das ist. Und bei uns in der Nähe in der Lemü gibt es auch so ein Ding, da gibt es riesen Schnitzel und Zeug, da ist auch immer. Du kannst jetzt sagen, einmal zum Essen, dann musst du schon fast aber sagen, einmal zum Fressen. Aber du kannst am nächsten Tag auch noch Webs daheim dann. Weil das kannst du jetzt gar nicht essen auf einmal. Aber geil. Ja gut, also, Ja, interessant, dass es sowas gibt, ne? Also ja, so amerikanische Verhältnisse so fast schon. Geil. ja, genau, ja. Halt erfordert. Das heißt, da kann man dann so einen Hulk Hogan mal einladen und sagen, ja so, was. Kann man uns einmal etwas ausmachen. Ja. Ja, jetzt Das müssen wir steht, sowieso das mal. steht eh noch aus, unser Biergarten-Meeting da, gell? Ja, von Bayern Power noch. Ja. Genau. Ja, jetzt schaut es ja gut aus. Dass jetzt, werden wir zumindest schon mal Sitzkonzerte machen. Wer soll jetzt Hallo sagen? Steifen dann. Bino droht. In Heini. Das ist Der halt. wenn sie nicht. Achso, Wer der mir war. nicht Hallo sagt, sie gehen durchs Telefon. Sag Hallo, Bino. So, grüß euch. Hallo. Grüß dich. Servus, grüß dich. Da haben wir unseren Überraschungsgast. Ja. Genau. Da müssen wir gar nicht reinholen. Noch besser. Ja. Bino, bist du jetzt zufrieden? Bist du jetzt zufrieden, Bino, ja? Da ist Weißwurst. Ja, grüß dich. Du, Nein, frei. du musst im Abseits sitzen. Ja, mei. Couch, das passt schon. Ja? Ja, freilich. Sie hat gesagt, weil das Wein nicht holt, ab 23 Uhr braucht er nicht kommen. Aber der verhält sich ganz ständig. Ich glaube, ein ganz ein netter Kerl. Brav. Brav, wie ich. Der redet nicht so viel wie du. Ja, das kann nicht jeder. Muss man können, ja. Schnitzel wird's bei in der Leben, genau, ja. So. Aber er selber lebt ja nicht mehr.
Der Schnitzel wird lebt nicht mehr. Hat viel Schnitzel, hat er sich niedergestreckt. Der war das Dreifache von mir ungefähr. Das willst du nicht wissen. Hey, der trinkt Krass, den Süßen gut, sag ich. Der war ja mein Glasl gerade ausdrungen hat. Ja, da frage ich mich, Christian, wie du deine Höchstleistung so hinbringst. Ne? Also, der Zug muss geübt werden, oder? Und das Auspudern. Gurgelzapfel, das kann ich da aushängen, das drückt ich noch links drüber und dann ringt das. Wie eine Schlange. Genau. Die dürft genau wie eine Schlange. Die hat auch ganz Keibe hinter. Jetzt bin ich schon ein wenig ruhiger, weil jetzt bin ich schon wieder ein wenig, jetzt habe ich ja Luft wieder. Wie hat das Aber es habe war ich schon gesagt, dass das ein harter Kampf war. Ja. Und morgen dann erst, ja, aber was machen wir nicht? Morgen ist Tag X und morgen ist der Wettkampf und da bin ich 100% fit. Ja, und wie machst du das mit diesem ganzen Schnupftabak? Weil der hängt ja da drin. Und irgendwann ist ja das alles voll. Das musst du ja wieder Den musst du draufziehen, rausrutschen. das da brennt herum und dann kannst du eben hinten wieder runter, dann schluckst du dann einfach und dann kommt er beim Stuhlgang wieder raus. Drum ist er so braun, der Stuhlgang. Aber es gibt ja weiße Gletscherbrise auch, oder? Ja. Das Bavarian Koks ist das. Aber was ist jetzt da genau drin? Also die braune, die hat immer fasziniert, wenn dann die alten... Traumzucker oder was das ist, glaube ich. Hä? Irgend so Traumzucker-Sache ist das, glaube ich. Die weiße Gletscherbrise. Nehmen wir mal mit, Pina. Na, ist eh klar, da haben wir noch 3 Kilo drunten zum Üben. Ja, Pina hat die gut versorgt. Also du bist mit Leberkäse ausgestattet, Ja. die ist eingefroren, oder? Im Gefrierfach und es wird dann immer auftaut, Genau, ja. oder? Das ist vakuumiert und in Thermomix aufbereitet. Der Martin fragt, warum da Banane liegt. Ja, lieber Martin, wir haben Ich könnte aber, Banana Day. ich hätte noch so viele. Lieber Martin. Kannst Ja. du mal mitnehmen. Wird immer ekliger. Jetzt wird er schon ganz schön schlaff. Auch nicht schlecht, oder? Oh, Der das ist auch Banana. um Gottes Willen, das YouTube-Video, wenn ich mir am Montag wieder anschaue, aus ist. Was für ein YouTube-Video? Ja, wenn es wieder aufgelaufen Meinst du das vom Bierfahrer, was mein Zwillingsbruder, der Franzi aus Frankreich, Ja, genau, ja. eingespielt hat? Der ist voll cool, der Typ. Ich finde den mega sexy. Leider sind wir Ja, verwandt der und leider nicht hat ja so in seinen französischen Bruder verliebt aus, ist die Rio. Ja. Da steht Aber der wir Gute. sind keine leiblichen Zwillinge. Eineige, nicht? Nein, also wir sind praktisch keine... Zweieig. Ich Gott sei Dank Ja, also- ja, zweieig. Ja, stimmt. Also wir sind Zwillinge, aber nicht leiblich verwandt. Aha, ja. Von dem her war es ja möglich. Ja. Ja, Also vielleicht warum geistige nicht? Zwillinge, weißt du schon. Ja, selbst wenn es unter Cousin geht, das ist schon. Ja, ist, gesetzlich ist das erlaubt. Erlaubt, ja, aber es hat alles seine Grenzen. Ja, es hat seine Grenzen. Das war der, aber du musst dir vorstellen, es war sogar gesetzlich erlaubt. Ich will mir das jetzt vorstellen, der hat mein kleiner Cousin gehabt, mit irgendwann 20 daher. Ja, da muss man halt einen alten zu Cousin suchen und keinen kleinen. Ich suche mir auch nicht eine kleine Cousine, was sagen du? Leute, wenn um die große. Jetzt kommst du jetzt auf Thema. Also Heini, ist es ja klein. möglich. Krass, Mann. Na, auf jeden Fall, also wie gesagt, wir sind ja von dem her nicht leiblich verwandt. Und, aber ich kann halt kein Französisch. Du kannst nicht Französisch. Das wundert mich jetzt sehr schwer. Ja, das kannst du Da werden wir nicht perfekt. zusammenkommen, weißt du? Hilft nichts. Ah, Mist, ich kann nicht Französisch. Du, Melanie, kannst du Französisch? Quatre baguettes pour les prix de deux. Ah, das ist sie. Mehr kann ich nicht. Nein. Hauptsache ich. Dann haben wir. Ich glaube, irgendwann war das. Voulez-vous coucher avec moi? Ja, der Frau Schwar hat den Bayerischen nicht mächtig. Der lose Gaulois und seine Weine sind verdächtig. Ich muss das Genau, aber. das ist ja der Part. Er wohnt seit 10 Jahren da und weiß nicht genau warum.
Der Einzige, der ihn einlädt, ist der Landfrauenbund. Aber da hat er schon alle gehabt, der setzt die Baskenmützen auf und schaut auf gut Glück auf den Schützenhaus. Finde ich super, den Part. Finde ich mega Hast das du geschrieben? Nein, das ist von Dicht und Ergreifend. Ah, die haben noch vorher, also super. Ja, und das ist das Lieblingslied von meinen Kindern. Die singen immer den Bierfahrer, Beifahrer. Und dann habe ich mir gedacht, jetzt macht man einfach einmal. Und. Hey, da hat es mir sogar bei den letzten YouTube-Video hat's mir ein Ding eingehauen, beim Upload ein Ding dann, weil das Lied vorkommt, wegen Urheberrechte. Ja, das ja. hat so viele Auswirkungen für mich und das hast du gesungen. Und Ja, das ist ein Cover und YouTube hat ja diesen Melody-Screener, also Scanner drin, der erkennt jeden Song in jedem Beitrag und sagt dann, okay, hier liegt eine Urheberrechtsverletzung vor, bla bla, kann nicht monetarisiert werden und so weiter, aber die erkennen jedes. Du brauchst das stumm schalten oder auch, es hat keine Auswirkungen für mich, dann kann ich es auch drin lassen und Genau. so, da schreibst du nicht dazu. Weil Nein. ich aus Was der sagt der Art Heini? von muss Pino. Da kenne ich noch so einen Spruch zwecks Französisch. Ja, der wäre, Heini? Ich hätte ja das andere Französisch gemeint. Ja, das weiß ich, dass du das gemeint hast. Ja, aber die anderen wahrscheinlich nicht. Jetzt der Heine, der Heine und der Pino, die ganze Zeit schreien, jetzt kennt einer, weil es uns staubt. Ich fahre ihn heute noch weg. Ja, Wo ist denn der Heine überhaupt her? Pina, wie schaut's Fällt mir jetzt der aus? Der überhaupt Pina schon der sagt, Heine? machst einfach der Unterhosen gelb. Ich hätte aber was Gelbes da. Über gelbe Blume. Ja, Ja. Oben eine da. Sonnenblume. Und das ist der Anzug, was du in einem Tanzvideo gemacht hast, getragen hast, oder? Genau, das ist jetzt unser Live-Outfit. Also zumindest Ja. meine Tänzer und die Bläserinnen. Von der Sprache hapert aber die Technik kann sie. Ganz Nein, genau. machst du jetzt die Pino? Martin, aber ich bin verpasst. An der Sprache aber so die Technik. Also, Dicht und ergreifend war der vor 2-3 Jahren oder was war es in Passau, aber da hast du keine Chance mehr gehabt, dass der Garten erwischt. Das ist so stark schnell ja, aber die gegangen. kommen jetzt im Juli, ja, die haben ja eine Inzidenztour jetzt. Ja, Inzidenztour. Ident. Mit was heißt FF. An meinem Geburtstag nächsten Die Samstag, da ist der Fondshammer, der Witzeerzähler, war bei uns in Haus am Berg oben. Aber mit dem kann ich nichts anfangen. Haben wir mal eine CD gekauft von ihm mit Witze. Ich habe noch den dritten Witz alles außer dabei. Ich kann über mich selber besser lachen. Was sagt der Martin? Schauer, arbeitest du in der ZF? Ja, wo sollst du arbeiten? Ich fahre jeden Tag rein. Und dann labert er uns den ganzen Tag zu. Schauen da vielleicht gleich zu von der Zahnrad. Ja. Nein, in der Pause schreiben wir mal zurück. Hey, grüß dich, Charles ist auch da. Servus. Ja, Charlesy. Also wir kriegen jetzt der Schauer arbeitet am Leberkassautomat. Also, Ich tue die- bringen wir nicht auf, hä? Bina, wir hätten Nur die so Leberkasse gern einmal deinen Dialekt Automat. lernen und deine Sprich live mitkriegen. Komm mal rauf. Pino, bitte. Jetzt komm jetzt zurück dein Höschen und Servus, schau lieber gut. Charles. Wir haben einen Charles, dann holen wir einen Ja, Charles jetzt aber wieder rauf. Der Charles unser- muss geprüft werden mit der Disziplin des Leberkass. Den Triathlon, Schnupfer, Saufer, Dringer. Charles, du wirst jetzt gebrieft von Christian. Krasse Disziplin. Hallo, Servus. Bitte. Servus. Charles, grüß dich. Servus. Ja. Hallihallo. Hat Jetzt sich schon geht's. wieder Erwischt mich. Netz? Erwischt mich immer in meinem Schlafoutfit. Ihr in Frankfurt habt so ein scheiß Internet, der bringt uns alle durcheinander. Ja. Bei uns stehen hier ja die großen Server von Facebook und von der CIA und von allen. Mhm. Ja, ist wirklich wahr, ist kein Spaß. Wir haben hier den Knotenpunkt in Frankfurt. Da läuft alles Ja. zusammen. Jetzt stell dir vor, jetzt wäre noch TikTok da. Und dann würden da noch die Million Likes meine und die von der Pino kommen. Oh, leck mich am Arsch, da will ich aber auch laufen. Nein, Charles, Ja. ich bin ja morgen in einem Triathlon dabei am Chiemsee. Bayerischer
Triathlon, Rauchen, Saufen, Schnupfen und ich bin fix und fertig vor der Trainiererei. Rauchen, Schnupfen und was war das dritte? Rauchen, Schnupfen, Essen. Saufen. Saufen. Ja, jetzt, so viel Disziplin, jetzt bin ich direkt ein bisschen durcheinander gekommen. Also Raucher, Schnupfer, Stringer, Essen, Rauchen, Schnupfen, Saufen, RSS. Ja, aber du hast ja die Leberkastdisziplin auch noch dabei, dann hast du ja Essen. ein Vierathlon. Ja, genau. Also hast du Ein die Disziplin gewählt. Ja, ich habe ja beim Biathlon auch schon mal mitgemacht. Ja, weil wir wollten das ja vorher den Preisen erklären und jetzt haben wir einen waschechten Hamburger Preisen da. Ja, Genau. aber ich will so einen coolen Filter haben wie Doria. Was ist denn das für ein geiler Filter? Das ist der kunterbunte Filter. Wir haben einen kunterbunten Abend. Kunterbunt und wir haben einen guten Abend, ja. So Sprenkel. Der macht ein bisschen verrückt hier, der, oder? Ja. Es ist momentan so, da die Verbindung relativ schlecht wieder ist. Kommt euch das auch so vor? La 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 la. Ui, der Charles hat jetzt irgendwie ein zweites Ich. Geist. Ja, mein Geist ist raus. Das ist Nachricht von Sam, ist es. Geil. Ich bin eigentlich gerade gestorben und verlasse gerade meinen Körper. Nicht schlecht. Oder? Ja, schaut so aus. Oh, ich kann durch mich durchfassen. Wahnsinn. Jetzt dort wieder alle. Sehr cool. Der ist ja auch geil. Das ist auch ein guter Filter. Ich esse jetzt gleich mal Banane, aber das geht nicht mit der Zitrone. Aber, ja, ich wollte gerade fragen, darf man eigentlich als Zitrone eine Banane essen? Von der Farbe ist mir sehr egal. Steck dir auch gerade mal in den Mund die Banane. Wie sieht das jetzt aus, wenn du als Zitrone Ja, mach mal. Banane im Mund hast? Steck das mal rein. Das Du ist machst ja die ganze Woche schon sicher eine TikToks mit der Katze und so, gell? Mach aus der Katze auch mal eine Zitrone. Boah, das sieht ja krass aus. Ja, das sieht krass aus. Warte mal. Hallihallo. Ich finde das geil mit der Zitrone. Aber du bist so dunkel, Charles. Ich bin eine dunkle Zitrone. Weil du im Dunkeln sitzt. Ich bin eine Dark Lemon. So, was kann man jetzt noch? Du bist Vollmilch, ich bin zartbitter. Und ich bin knusprig. Du bist knusprig. Yes. Ja, Also- Zitronane. Süß, Oh, das ist süß, cool, Charles. Du sauer. bist ein bisschen heller. Aber ich sehe so. Ja, das. Ah! Oh. Oh, Christian. Die Frau. Wo ist der Zyklop? Gibt's denn auch? Also, ich weiß Wie bis geht- heute noch nicht, wie man da jetzt Filter dazu da kann, gell? Du Bitte? hast eine. Oh, das Gibt's- ist auch gut. Plus, aber wo gibst du das Plus? Was machst du das ja mit dem Finger? Das ist geil, Christian. war Warte das? mal. Das mit dem Das war- Finger, das ist so cool. Das war der Ah, Flutschfinger, da, ist, oder? da ist der Finger. Geil. Kennt ihr noch Flutschfinger? Das Eis, Flutschfinger? Ja, Ja. Logo. Hm. Gibt's immer Ich noch einen glaube, Schreiber das, ich glaub, bei das uns. war der Flutschfinger. Ja. Ein Flutschfinger war schon immer cool. So aus der Flutschfinger. Ja, sind sie so und Oh, also jetzt so. ist er weg, oder?
Ja, der Charles wieder ausgeflogen. Aber den lassen wir gleich wieder ein. Ich sag ja, das in Frankfurt da, das kommt sehr gut. Elsa! Elsa! Oh mein Gott. Na, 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 na. Let it go! Das Lied, das läuft rauf und runter bei uns. Jetzt schauen wir der Chelsea. Bei uns der Film. Ja, man, ja, der Film und das Lied und der Soundtrack. Mhm. Was sind denn von Woche Film ist denn das? Eisprinzessin oder was? Eiskönigin. Eis war ja also wurscht. Wie Kathi Witti, Doch, das ist ja Einsprinzessin. nicht zu der Emma morgen, gell? Das ist nicht wurscht. Emma. Ja, das mit zwei haben wir morgen die besten Freunde, glaubt man das. Die hilft mir auch, wenn es mich in Chiemsee einwirft. Nein, die hat da zu der Mama. Ich hab's euch eh gesagt. Ausrutschen, wenn ich und ich fahre auf euch drauf, es sagt sie. Wo ausrutsch? Dann kannst du eine neue suchen. Wenn wir reinwerfen wollen in Chiemsee. Michi. Jetzt darf er sich schon mal ein wenig weiter führen, gut? Jetzt sieht man schon im Fuß und den Arm wieder. Ja, der soll sich halt her sitzen, der passt doch, eh. Ja, freilich. Gibt's hier einen Luftballon. Weißwursthaut. Das selber überhaupt aber noch Leute kommen, weil man mir mit Blätter da gerade, aber das ist halt schwer. Ja, Das ist also super. der Kuli sagt, er möchte das morgen live mitkriegen. Also, es ist, der Start ist um wie viel Uhr bei dir jetzt? 15 Uhr ist Start. Wir waren? Start einfach 15 Uhr ist 3 Uhr bei uns in Bayern, 3 Nachmittag. Mhm. Und das ist, Start ist drüben an der Fraueninsel. Dann schwimmen wir rüber in Terraninsel, essen wir uns rüber in Terraninsel auf ein Schiff. Ist das Essen dann? Da hat der Ding, der Charles, da hat aber den besten Filter. Dann wird geschnupft auf den Zug. Ja, dann machen wir das morgen live. Gehen um 17 Also Uhr. du kommst um 17 Uhr. Erst wenn ich wieder fit bin, dann aus dem Sauerstoffzelt heraus. Okay, bin noch. Da war ja mein alter Butter schon lang dabei. Jetzt ist eine Freundin da, die Stina, die ist aus Schweden. Die kenne ich von Clubhouse, die ist blind, aber die ist Audioingenieur. Kommen wir mal rauf. Ja, cool, Ja. genau. Grüß dich. Grüße von Bayern nach Schweden. Komm mal rauf. Hallo. Hallo. Grüß dich. Hallo. Schön, dich zu hören. Und wie geht's? Ja gut, du siehst es jetzt nicht, aber bei dir ist dunkel. Ja, ich habe nicht das Licht eingeschaltet, sorry. Aber wie merkst du, dass das Licht an und aus ist? Sag das was. Nein, die Schalter hat so also wenn die Richtung also runter ist, also die Schaltfläche runter, also die Ja. Strom, dann weiß man ungefähr, dass die Licht aus ist. Aber man kann ja auch Erkennungsgeräte nutzen, also und Apps. Mhm. Und wenn die Licht an ist, dann macht die Gläser einen höheren Ton. Da Also ist es die mir auch. Elektrik macht dann Ton und du hörst es, oder? Also wenn die Licht an ist oder ja. Und wenn Licht aus ist, dann ist es etwas dunklerer Ton. Fix. Ja, aber das hast du als Blinde installiert, oder? Nein, das Du gibt's hörst es gibt's Apps, also bei der Handy und da richtest du den Kamera so. Das muss schon ein blinder Elektriker machen. Nein, da richtest du auf dem Licht. Aber ich habe da mal so eine Situation gehabt. Ich habe auch im Bekanntenkreis einen Blinden, den habe ich dann nachts mit dem Auto mitgenommen. Dann ist er eingestiegen, dann hat er den Gurt nicht gefunden. Dann habe ich gesagt, warte mal, ich schalte das Licht ein. Du weißt schon, wie man so jetzt sagt, da er den Gurt findet. Ja, hat ihm auch nichts nützt, wenn er nichts sieht. Ja, warum teilst du dann so übereinander? Ja, weil ich den Gurt geholt habe. Also wir.
Ein Gut hast du ihm gut, aber er hat ihn ja gar nicht gesehen, weil er blind war, oder wie? Ja, freilich. Ich Ja, hab aber dir gesagt, warum sitzt der im Auto zum Autofahren? ich hab den mitgenommen, weil ich auf unterwegs Ach drauf so, du war. hast ihn Da habe ich mitgenommen. gesagt, jetzt nehme ich ihn mit. Und dann Sie sitzt war er drin und hinterm Lenkrad geguckt. wo der Gurt genau ist. Und dann habe ich gesagt, warte, ich schalte das Licht auf, damit du die gut findest. Ja, hat er auch nichts genutzt. Aber da denkt mir, da haben wir alle zwei jetzt aufs Locher müssen. Warum Sehr geil. sprichst du so gut Deutsch dann, wenn du in Schweden wohnst? Ja, ich habe 5 Jahre in der Schule gelernt und viel selber weitergemacht. Und ich und die Ria, wir kennen uns durch Clubhouse. Ja, cool. Da muss ich da auch gleich folgen. Ja, sind jetzt Ja. Android auch auf Clubhouse, die zwei. Ja, Android ist auch. Melli, du musst mir auch noch folgen, gell, damit ich die dann in mein Club einladen kann. Ist Im zwar Monatclub. Volkszeit eh schon. Ich hab dir schon gefolgt. Ja, ist zwar Volkszeit schon. Der Charles folgt dir auch. Ja. Muss ich gleich Binnerleinchen. wieder ab- Was läuft denn da zwischen Heim 83 und Binnerleinchen? Ja, Wahnsinn. Ja, komm da morgen auch noch. Bin wieder da. Die Leonie. Krass. Ja, Stina, was treibst du jetzt so? Also ich meine, bei euch war ja nie wirklich Lockdown so, oder? So krass wie bei uns. Also ich bin durchgeimpft. Also ich hatte gestern mein zweiter Impf. Ja, vorgestern. Ich am Mittwoch. Und ich am Mittwoch, ja. Ich Bist habe du schon mein geimpft, zweites- Rio? Ich bin geimpft. Ja. Mit Pfizer. Aber in Bayern machen wir immer nur Schluckimpfungen. Ah, du kannst, dann willst du eine moderne. Da kommt immer Blutwurz auf ein Stückchen Zucker und dann bist du geimpft. Hochprozentig geimpft. Ja, hilft gegen alles, gegen Zecke und Flöhe, gegen alles. Nee, Spaß. Du glaubst, Ja, mir man darf- muss speziell Spaß. Bei mir darfst du nicht alles so ernst nehmen. der Christian ist ein Comedian. Ja, ein bisschen Zucker und Kalium und Natrium. Ja, Dann kannst du das Impfe trinken. Oh, jetzt war ich übertrieben. Entschuldigung. nee, macht nichts. Macht Was nichts. trinkt man? In Schweden gibt es Absinth, da haben wir schon geredet, gell? In Schweden ist Absinth normal, glaube Also, ich. Ja, Absinth gibt's und also Absinth und vor allem Zimt. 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 Ja. Was ist Zimt das? liebe ich. Zimt ist sowas Geiles. In der Apfelkompott rein oder in den Glühwein und so. So Strudel oder Zimt ist geil. Oder vor allem bei den Zimtschnäppchen, die man bei Ikea kaufen kann. Geil. Wir haben keine I love it. Edeka. Ich bin nur zum Ikea immer gefahren wegen dem Essen. Hab dann leider immer ein paar 100 Euro da lassen für Sachen, die ich gar nicht brauche, aber das Essen, wegen dem bin ich eigentlich hingefahren. Wie heißen Ja, dann mit Dialekt hingefahren. Butterbüller oder wie heißen die Dinger, die Fleischhäppchen oder? Der Halbbällchen. Aha, Hackbällchen. Die ist lecker. Bullshit. Mit Kartoffelpüree und die Preiselbeermarmelade und ja, Rahmsoße, ja, weiße Soße. Mhm. Ja. Und dazu etwas Erbsen. Ich glaube, die Melli hat halt auch was gehabt mit weißer Soße. Was war das für ein Gericht? Meister Fuchs, Habiteri. Wie kommt's? Der Eis, wie ich gehabt habe. Also, Und Wiener. ich hätte jetzt auch so richtig Hunger. Ich habe heute Nachmittag nur ein Viertel Sendel gehabt, ohne alles. Jetzt kommt der Hunger wieder. Ja, aber du Aber hast doch Banane halt schon will- Leberkast trainiert, habe ich mir gedacht. Banane will ich Das nicht. für Ja, eure Banane. das ist Training und kein Essen. Das ist kein Genuss. Das ist wie ein Fußballprofi sagt, gehen wir noch am Bolzplatz. Ich habe heute den ganzen Tag trainiert, aber jetzt will ich aber ein bisschen bolzen. Ah. Ja, genau.
Man muss, der Hochleistungssport muss man einfach trennen vom Privatleben. Wie der Coversänger nach der 5-Stunden-Gala sagt, so, jetzt singen wir mal was Gescheites. Genau, ja. Jetzt singen wir mal was von mir. Sehr geil. Ja, ich war tatsächlich auch mal bei Was denn? Servus. Josef steht da, ja. Der Meister Fuchs, alle da. Du bist heute der Ding, das ist der Bauer Josef, mein Arbeitskollege. Du bist wieder mit irgendeinem Freund sein Handy jetzt drin. Drum hast du gesagt, antworte mal im Martin. Mein Gott, nein. Jetzt müssen sie da schon Handys ausleihen, damit sie mit uns live gehen können. Als Zuschauer können. Ja, geil. Ist das krass? Das ist auch der, wo mir letztes Mal nach dem Live abgeholt hat, wenn ich noch in die Arbeit gehen müssen habe. Oder gesagt, Christian, wenn es länger wird, kein Problem, ich halte dich ab. Ich habe mir zuerst auf WhatsApp geschrieben, lies einmal in Martin. Ja, sag ich, was für ein Martin? Kein Martin. Lies das einmal. Da weiß er mit Wahnsinn. Like it. Meine Lieben, ich hätte einen Song da. Wir haben jetzt 0010 und zwar der Lieblingssong von der Stina. Ja, die habe ich lange nicht mehr Ich bin gespielt. ein bayerisches Cowgirl. Das passt Ah, mir du auch. meinst, die fängt mit H an. Ja, fast. Ich weiß, was du. Also es war lange her, dass ich die gehört habe, also ehrlich gesagt. Und Ja, Auftritte dauern ja jetzt nur. Jetzt muss ich erst einmal alle aufdrehen, die jetzt seit 1,5 Jahren schon eine festen Auftrittstermine haben und nicht wahrnehmen durften. Jetzt wird erst einmal alles abgefrühstückt, was also irgendwie seit 1,5 Jahren schon wartet, dass sie endlich wieder auf die Bühne dürfen. Von dem her kommen meine Konzerte dann wahrscheinlich erst in 2022. Ist der Wortplan. ja, das ist, also, oder man kann so kleine Konzerte geben, also, oder einfach draußen, aber man kann ja auch warten bis 2022. Ja, jetzt ist erst einmal das Licht, aber weißt du, das ist schon aufwendig, Stina, weil du musst ja da komplette Anlage hinstellen, du musst ja da das alles verkabeln. Ja, Bühne, ich Equipment. weiß. Also wenn das schon was Gescheites Melli, vergiss den Wein nicht. Aber man kennt schon wieder, dass es ein bisschen losgeht, weil die ganzen Künstler jetzt einfach am Abend nicht mehr Zeit haben. Wie der Heinzi, der wo ich dabei halten wollte, der hat morgen in einem Biergarten wieder einen Auftritt und so. Und es geht schon wieder los. Ja, super. Genau, also ihr kriegt jetzt noch einen kunterbunten Song serviert. Den Lieblingssong von der Stina. Und dann schauen wir, ob noch irgendwie auf für mich. Und Innovationen. bis mit der Wachheit. Jetzt passt auf. Jetzt ist. Wie ist der Sound? Was? Sehr gut, sehr gut. Ich hole meine Gitarre. Ein kleiner Neonazi kurz vor seinem kürzlichen Filmriss stülpert aus Versehen in einen türkischen Imbiss und beißt völlig haltlos in ein Kebab. Nein, Sitz mit der Mamia geil. für diesen dunkelhäutigen Menschen automatisch quasi dumm, doch der eigene IQ in einem bedenklichen Stadium. Vorni hört mein Oberalter, nimmer mal ein Valium. Du gehst dir selber zweimal in der Woche ins Solarium. Ich frag mich ernsthaft, woher gibt die ganze Wut? Weil wir alle sind wir Menschen, ganz egal aus welcher Brut. Das du nicht tanzen kannst, es liegt nicht an dem Blut und kann nicht an den Arschen, sondern drum, was denkst du nur? So ist Blau, Chemikas und grüner Veltliner, Grauburg und der Weißberg, die Narzissen, lila Flieder, rot und pinke Traum, hier ist schwarzer Johannisbeer und so weiter bunt, also leg mal der Hand aufs Herz. Leg dein Hand mal aufs Herz, sie sich schon ganz schön lang geht. Leg dein Hand mal aufs Herz, vor den Kahn und Wand und sag weh. Leg dein Hand mal aufs Herz, scheinbar ist es der Wunderpunkt. Leg dein Hand mal aufs Herz und sei ein kunterbunter Hund.
Du redst bei dir im Dorf, da haben wir ungern mit die Ungarn. Das sieht eine andere Sprache lernen, braucht die du bewundern. Dir ist alles fremd, du traust dir nicht auf. Nicht du mal im Job, was zum Saufen am Plattensee. Und da musst du dann in Schatten legen, weil da im Pulli Suchtzone auf der weiße Platten bringt. Noch eine Woche muss er wieder auf der Matten stehen. Und auf demselben Bürgersteig, über den die Trocken gehen. Sie nahmen den Arbeitsplatz weg, da kann ich echt nur lachen. Weil du da das Szene einen Drecksjob dir machen. Beim Eisstempeln bis kurz vom Scheißhausbruch. Dabei waren sie gut, wir so da und haben ein Scheißhausbox. Der letzte Satz ist der alle Fragen nimmt. Bevor die Welt nimmer bunt ist, bin ich lieber farbenblind. Du fragst nur noch mehr, ich sag lang schon nichts mehr. Also sei einfach ein Mensch und leg der Hand neu aufs Herz. Das war der kunterbunte Hund. Da singen übrigens meine Kinder mit. Habt ihr das gehört? Ja, ich weiß. Ja, Du hast gar nichts gehört. doch. Du hast auf dem Was, Scheißhaus, du hast gar nichts gehört. nein, weißt du, was ich da habe? Ich tue den ganzen Tag halt nichts wie Akkus anhängen. Da wir Die morgen singt, genügend also die Licht singt haben. eine Stimme. Die da, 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 da. Na, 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 na. na. Bailando, bailando. Das ist nicht. Aber ihre Kinder hat gesungen. Ist schon ganz schön lang her. Sehr cool. Ja, Nein, du Stina, willst du mir kannst uns singen. doch auch was vorsingen, oder? Stina, spiel doch mal was. Ja, ich Bino. konnte nicht zulassen. Ich konnte nicht die Gitarre holen. Ich hatte die Gitarre geholt und hatte auch die Akkorde mitgespielt. Ja, super. Aber also da hast du auch andere coole Songs gemacht. Also viele sind also echt cool. Und also die Akkordreihe bei diesem Lied ist also einfach also dreifache Akkordreihe. Also E, H mal A, E. Ja, ja, das ist ein Hip-Hop-Lied, wo ein bisschen mehr Akkorde dabei sind. Da kommt dann wieder die Pop-Marie durch. Ne, Nein, es ist schon interessant, weil beim Hip-Hop eigentlich nur mit 2 Akkorde sind so. ja, also drei geht's auch. Also diese. Also 3A, das, ja. Also das gefällt mir, weil das hatte 3 Akkorde. Ich glaube, bei der Single, also der letzte oder so war es auch 3. Also ich erinnere Ja, nicht. 3, ja, da war schon beim Bum, bum, bum. Bom, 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 dum, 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 dum. Der Bananenbaum um. Der Bananenbaum. Jeder, was werden, ist der schwere. Und schon richtig. Du, warum Kannst du. ist denn die Banane so brutal braun? Ich hab viel Zeit. Die ist aber EU-genormt, die ist nach links gebogen und nicht nach rechts, gell? EU-konform. EU-konform und In der Handtop? seit der Woche jetzt, oder wie? Ja, nein, die war zuerst auch noch gelb, aber das ist der länger, was das in der Hand hat. Das ist einfach so wie eine Weißwurst, die wird mit der Zeit auch braun. Wenn du das länger in der Hand hast und knudelst das ein bisschen. Oder Also ich habe zuckerst noch da. nie eine Weißwurst lang genudelt in meiner Hand, die kann ich nach, also ich kann es nicht beweisen, Ria, dass es du- braun wird. Ich habe halt zu dir gesagt, wir sind mal keine Freunde mehr. Du magst keine Weißwurst nicht. Nein. Weil wir haben gesagt, ja, was macht man denn in der Woche? Weißwurst essen noch 12. Nein, ich mag von Haus aus keine Weißwurst. Ja, Ich hab Weißwurst gesagt, und Französisch mag Ich ich auch mag nicht. nichts mehr mit dir zum Machen. Du hättest ja dann eine Kuhwürstel gemacht. Aber so isst du schon Fleisch und alles. Ja, so Händel. Ne?
Händel, ja. Kur? Na. Rind, ja, kommt drauf an, von was für einem Haxen. Ne? Von was für ein Rind? Jetzt Von was Schinken und von was für aussetzen. einem Rind, genau. Wer ist jetzt raus, ich oder ihr? Keine Ahnung. Also, ich sage euch alle noch. Ja, du hast zuerst gerüttelt, Ding rüttelt. Müssen Ja, Schweden. also die Leonie sagt jetzt auch schon gute Nacht. Was sagt die Biene? Rektalverfärbung. Du, das war ganz schön frech. Das ist ein Wahnsinn. Mit der Die ist schlagfertig. die hat zwar aus die Kinder die Ohren. Schaut so lieb aus und die, Jetzt aber die verliere ist eine. Was an den Ton von. Ja, hat jetzt Ah, Biene 10. eigentlich schon einige getippt, wie sie auf TikTok heißt. Biene, schreib mal schnell. Bin noch gesagt so. Schreib sie jetzt. Jetzt schreib sie mal. Dann will ich gleich folgen. Weil gerade das jetzt. Ich schreibe einen und schicke dir ja noch einen Link von ihr. Dann habe ich jetzt nur eine Frage. Und auf Wie lange habt ihr jetzt Insta ja Binerleinchen. Ja, das lässt du jetzt selber, dass du so bist. Alle der Biner folgen. Genau. Genau, wie lange hat es jetzt bei euch gebraucht? Also wie lange habt ihr TikTok regelmäßig gemacht, bis da in den Algorithmus reingekommen seid und das verteilt worden ist? Wie lange war das? Täglich. Also täglich. Ja, aber täglich, aber ab wann habt ihr gemerkt, dass es nach umschießt? Nach einem Jahr, einem halben Jahr. Nein, eigentlich relativ bald. Zurzeit geht bei mir wieder gar nichts. Da ist wieder mal ein Kurzvideo dabei und dann geht wieder gar nichts. Wie das von heute. 600 Ansichten vielleicht einmal. Wahnsinn. Ja, es ist interessant, Es gell? kommt so viel drauf, wofür Zeit postet. Ich bin meistens der, wo um 11 Uhr so post, wenn die Schüler Mittagspause nochmal haben und die im Büro und so vielleicht, das geht. Aber auf die Nacht habe ich gar keine Chance nicht. Bina sagt, ich bin in keinem Rhythmus. Die haut einfach so aus. Bina macht jetzt auch Mundart. Redet der, wie der Schnabel gewachsen ist und das kommt bei den Leuten so gut an, wenn du die letzten 2 Dinge angeschaut hast. Lass mich gleich inspirieren, sehr geil. 35.000 oder Views und jetzt bei den letzten auch über 18 oder 19 jetzt schon. Respekt, Bindchen. Krass, gell? Ja, TikTok ist krass. Ja, aber du musst halt deins so ein bisschen finden, auch, glaube ich, gell? So dein Ding einfach. Bino ist die, wo jetzt beißen, aber er schimpft. Sehr geil. Jetzt ist der Charles nicht mehr da. Ja, der Charles ist auch nicht der typische Preis, wie er so, weißt schon, die wo im Berg gehen, dann ist so gesagt, mit Klappball und Zickel bis er Affektion bis zum Knie. So richtig, wie du so wirklich immer siehst in die Berge. Frau Preis. Klappballpreisen. Du bist Frau Heiß. Ich bin Frau Preis, sagt's. Geil. Ja, also jetzt, meine Lieben, lieber Christian, ich denke jetzt ganz stark drauf, weil du musst ja nur deinen Ausnüchterungs-Meditationsmodus einnehmen, bevor du morgen den Wettkampf startest. Das nennt man Koma. Meine Frage ist, sollen wir die jetzt schonen und uns alle gute Nacht wünschen? Oder Nein, nicht schon. Nein, schon schonen darf man sie du nicht. brauchst einen mentalen Push für uns. Push mich noch. Der Kuli geht nämlich jetzt auch schon pennen, sagt er. Ja, macht nichts. Also wir machen jetzt nur 8 Minuten Power Talk, also mit denen Du musst deine 4 Christian Minuten, motivieren noch. du musst deine 4 Minuten Verspätung eher noch einer bringen. Stimmt, also dann haben wir jetzt praktisch noch 11 Minuten. 11 Minuten, meine Lieben. Okay? Wer hat noch einen guten Tipp für Dino, Christian? Ne? Den müssen wir jetzt nur motivieren für morgen, dass er Saufer, Schnupfer, Dringer. Oh ja, gut, ich meine, das sind doch echt. Jetzt sind wir im Kindergarten, sind wir ja da schon dran geführt worden an die Sportarten. Und das bringen wir schon hinmachen. Ja, aber gute Unterstützung mit dabei. Und das, wer kommt denn jetzt? Also jetzt Dina, meine ich, da geht nichts mehr. Also sieht man jetzt nur noch mal das Profilbild. Warst du dir eine Woche auf Clubhouse live von Maria? Nein,
waren wir noch nicht. Ja, weil sonst hätte es gebimmelt, ja. Uns jetzt gepimmelt auf jeden Fall. Aber machen wir wahrscheinlich Dienstag jetzt wieder. Mit DJs. Du bist da aber abends dann live, oder? Ja, ab 21:30, das steht bei mir im Profil. Ja, ich hab der Woche Spätschicht, da bin ich erst daheim ab 11 dann. Den DJ Ötzing Geri, den zeigt es mir jetzt immer, den wollte ich immer zuhören und so. Ja. Ja. Was sagt Bina? Mit Anlauf und ohne Gleitgel? Abfallen. Das ist so was, naja, das sehen wir mal schon. Dirndl. Du bist ein Coach. Also der versorgt dir, hä? Du. Also ich hoffe, dass morgen nicht Gleitgel irgendwie im Kellerbunker extra für ich dich. hoffe, dass morgen nicht regnet, weil sonst, wenn der Schnupftabak nass ist, dann kannst du ihn kaum ziehen. Ah. Aber Bina hat doch bestimmt einen Föhn dann dabei, was zum Vorort trocknen. Die bläst so trocken, glaube ich. Ja, da müsste Maul da. Schau wie der. Ja. Da meinst du, Fuchs, ich bin ein Luderlaut. Ich schaust cool. Gewisse Schmickzeit. Ich hab seit über einer Woche nichts getrunken. Ja, nicht? Was schaut denn der Michi an? Schaut der Elsa an? Ich verrückt bin, das glaube ich. Keine Ahnung. Comedy-Sendung. Der Niklas Schmidt. Der Niklas, der ist auch von meinem Nachbardorf. Ich nenne ihn zwar bei Lukas, aber. Lukas, grüß dich, Niklas, Lukas. Servus. So spät noch alle wach, das gibt's ja nicht. Ja? Und der Spät ist sogar Bina. nicht. So, Mr. Mauldasch. Ja, der MC Maldesch. Grüß dich, alter Schwab. Und alles fit bei euch? Grüß dich, jetzt Eine? rappen mal was. Weißt Na, rappen ist nicht. Ich schneide gerade Video noch fertig. Zu meiner neuen Single. Hat er sein Wunderbaum auf sein Bulldog draufgehängt, gell? Ja, Geil. genau. An der Blinkerscheibe. Riecht auch geil. Immer wenn ich in die Garage reinfahre, dann habe ich hier den Duft von, was war's? Hopfen? Hopfen, ja, genau. Irgendwie. Ich hab's halt dann nicht, die Namen und die Düfte habe ich nicht, außer in Hopfen, aber die anderen zwei weiß ich nicht, ob ich in dieselbe Packung rein habe. Also du hast 3 verschiedene gekriegt, Christian. Ja, ich weiß, ja. Hopfen habe ich rausgeschenkt. Schmeckt so ähnlich Also wie wenn ich was Marihuana. verraten, Hopfen ist eigentlich Cannabis. Ja, sag ich, schmeckt so wie Marihuana. Ja. Und das ist der bayerische Hopfenzupfer, Weed, Song, Blues. Und nein, aber die anderen habe ich dann nicht mehr zuordnen können, was das für Geschmack wäre. Ob ich jetzt in die richtige Tüte wieder rein da, weiß ich nicht. Das ist wurscht. Aber den hänge ich am Morgen hinten in meinem Bus hinten rein und dann können sie gut einschlafen. Melli und der Dann machen. dürfen wir unsere Scherzen wieder so. Naja, das stinkt sehr aus. Knoblauchbutter macht Bino. Oh, lecker. Danke, Ich Franz. mache jetzt dann übrigens eine Knoblauchkur, gell? So. Also, Hab möchtest ich du auch ja von Männern, vorgesetzt, meine Essenz. Ich sag's euch. möchtest du ja von Männern fernhalten, oder was, Ria? Du, das trinkt man mit Milch. Also das ist so ein tibetisches Rezept. Da setzt du eine Knoblauchessenz um mit 96% Weingeist und dann nimmst du nur tropfenweise in Milch und die Milch neutralisiert die ätherischen Öle, den Duft. Und das ist dann praktisch zum Reinigen von den Arterien und für die Birne und für bessere Augen. Ja, Knoblauch ist ja total gesund. Oh, nur für die Mitmenschen nicht. Aber ich rieche eine Knoblauchfahne sehr gern. Also, ich finde es auch geschmackig, muss ich ehrlich sagen. ja, nein, ehrlich gesagt, das stört mir jetzt gar nicht. Ja, aber stell dir mal vor, du knutschst mit jemandem, der halt wirklich so komplette Zehen abgehauen hat. Also das ist dann schon ein bisschen heftig. Ja, da darf jetzt mit einem schmusen auch der, der raucht oder irgendwie so. Mach ja nicht. Oder Kaum der raucht. ganz schlimm, Birlen ist auch ganz schlimm, darum trinke ich Wein. Was, Birlen? Oh, Birlen, ja. Birlen, also
wenn da einer so ein Bierkoppel irgendwo im Bus einmal vieren lässt, das ist ja grausam. Ja, aber Das hast du schon mal mit der Frau geknutscht, die Bierlit? Die trinken doch heutzutage nichts mehr. Früher haben sie gekocht wie Mutter und heute saufen sie wie der Vater. Tja. Tja, gell, da fällt jetzt nichts ein. Nein, mich fasziniert. Früher haben sie immer die Frauen Getränke getrunken und so. Aber jetzt trinken Menschen einfach Bier, Pilz. Außer Pina, die braucht dann Jackie, weil die Sonne ist jetzt süß. Das hat sich ja so geändert. Ich muss jetzt mal reden. Wir wollen deinen Dialekt hören. Ja, warte. Auch hier Holiday-Stimmung, ja genau. Also ich schneide ja gerade mein Video zu meinem neuen Lied und das heißt Gselzbrot und Leberkäse. Schwäbischer geht's nicht. Also, Was? Gselzbrot? Was für Brot? Gselzbrot und Leberkäse. Das ist Das ist Marmelade. Gselzbrot. Gselz ist Marmelade. Ah. Na, nur keine Schwaben. Na, wer mag denn da keine Schwaben? Wiener. Biene, Ja, Schwabentopf ist schon gut. Vor so einem jungen Schwaben, so ein Topf, also der muss aber jung sein, so 13, 14. Nicht Fleisch. Für mich keinen Sinn, weil ich Fan von Spätzle und von Maullasche bin. Und wir hätten uns ehrlich geschworen, bei uns war's und den Feinde gar nichts verloren. Ein Gselzbrot und ein Leberkäse, mehr brauch ich einfach nicht. Ein Gselzbrot und ein Leberkäse und alles ist perfekt. Ein Gselzbrot und ein Leberkäse, was will ich denn mehr? Und ein Leberkäse, ach wer das Leben mehr. Schaut einmal die Kommentare nicht lesen kann auf YouTube. Ja, also muss ich vorspielen. Ja, in Chiemsee versenken sind vielleicht gut. Geil, der Spätzle-Schorsch schreibt. Ja, Bina, ja, Mai, ja, was machst du denn? Du kannst ja keinen Schwaben im See versenken. Ja, Bina ist eine Österreicherin, oder? Eine Wienerin. Die ist so krass, die Frau. Die haut außer einen noch den anderen. Oh ja. Ich schreibe mir, wir werden morgen nicht von Luch rauskommen. Und Emma lernt ganz viel Neues. Sehr geil. Was lernt die? Ganz viel? Neues. Ja, genau. Aber heute hat sie gesagt, wir müssen uns zusammenreißen, was wir sagen. Ja. Ja, Sie versteht so nicht. Ja, Brauchst du schon wieder? Tust du immer noch Proben für morgen? ja, weil man kann nicht immer schnupfen. Achso. Man muss, das ist einfach ganz wichtig, die ausgewogene Ernährung. Nicht schnupfen, dann mal wieder rauchen, keine trinken, sondern einmal jetzt zwar was essen. Nein. Aber wir schaffen nicht, ich bin so gut im Training. Marmeladebrot und ein Leberkäse. La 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 la. Da, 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 da. Das wird schon besser. Zigarettenhalter persönlicher. Das hat er vorher so Ich kann lustig heute wieder- ausgeschaut, hier Banane zu essen, gell? Ich kann heute schon wieder ein bisschen früher live gehen. Aber das hat man nicht gewollt, wo das ist. Also ich hatte der Ich richtige bin eher- Schwabenfreunde hier. Die, was schreibt Mia? Was? Ja, eine weiße Zunge. Michael, wie geht's denn dir hinten? Hast du noch was zum Trinken? Wie es da geht. Prost! Ich krieg gerade ein Wasser. Ein Wasser. Geh halt in den Kühlschrank, geh zum Papa oder was? Was Was sagt trinkst Bina? Weil hier die Schwabe irgendwie gar nicht so beliebt sind. Also das lese ich jetzt gerade. Ich erzähle einfach mal so einen Schwabewitz und vielleicht versteht man mich ja auch gar nicht. Aber ist ja wurscht. Die Holländer, die haben den dünnsten Draht von der Welt erfunden. Und dann überlegen sie, wie können wir den messen lassen? Den schicken wir nach Österreich. Nach 4 Wochen kommt ein Brief zurück und da steht drin, der Draht ist so dünn, den können wir gar nicht messen.
Dann denken die Holländer, Scheiße, was machen wir jetzt? Ach komm, dann schicken wir nach Stuttgart ins Schwabeland. Nach einem Tag kommt die E-Mail zurück. Geiler Draht, was sollen wir machen? Ein Gewinn drauf schneiden oder Loch reinbohren? Was? Ein Ding? Was? Dann schneiden. Der Gewinn drauf schneiden oder Loch reinbohren? Ah ja. MC mal, jetzt habe ich irgendwo mal deinen normalen Namen gelesen, aber mir findet den wieder nicht. Mein normaler Name? Ja. Ja. Alex B. Ich habe irgendwo jetzt mal gelesen. Alex W. Alex. Ich weiß, weil gestern war ich mal auf deinem Profil und haben wir deine ganzen Follower, sag schon, du hast da lauter lauter Rapper und Ding drin, also lauter, da wo man sich anhören kann. Du hast immer ganze Follower-Listen drin. About Nigeria Sound, Bianca Fala, der Melli, der Riedel Sebastian. Ja, du haben alle die gleichen wie bei mir. Mei, hast du Glück, dass es uns Bayern gibt. Ich hab dich kopiert. Musst noch mehr essen. Ja, bin dabei, ich habe schon 10 Kilo zugenommen in der Corona. Ja, kein Rampf. Nein, bei mir, ich hab gesagt, nach dem Wochenende geht's bei mir auch wieder anders los. Dann gehen wir wieder ein paar runter, machen wir wirklich aber mehr Sport und gesünder ernähren. Nicht bloß immer Lebergassemmel. Aber vor dem Wochenende bringt es einfach nichts. Ja. Weil wir haben morgen Wettkampf. 6. oder, Alex? Bitte? Der Christian hat morgen Wettkampf. Zuerst war ja noch im Trainingsmodus und naja. Das ist ja der Saufmodus. Nein, ja. Jetzt kommen wir schon langsam wieder in denselben Modus, Melli. Ja, ich kann ja nicht so lange. Weißt du das der Michael überhaupt schon? Was? Mit Alkohol und so? Dass du, wenn du live bist, Alkohol trinkst? Ja, völlig. Und wir haben täglich live. Ja. Nein, nein, ist aber nur Gaudi. Dass da mindestens so Flaschen weggeht. Nein, ist aber gerade Gaudi. Und das weißt du, drück immer uns aber so den ganzen Tag verblödeln. Ja. In der nein, wir haben schon ein ganz Liter Glas. Du 1 Liter, ich 1 Liter haben wir schon, 1 Liter. Ja, mit 2 Liter. Ja. Wo ist denn der Sonnenbrillefilter? Ich finde nicht. Der Sonnenbrillefilter. Der Sonnenbrillefilter. Biofahrer. Zum Endres. Ich habe 2 Flaschen Bier. Ich kenne den Endres gar nicht. Nein, wir werden morgen bestimmt noch mal irgendwo von der Autobahn runterfahren müssen, in irgendein Getränkemarkt. Weil ich habe das, was ich mir gekauft habe, eigentlich heute im Live-Shot getrunken. Meine 2 Dosen. Da bin ich aber so frech. Das sind so auch. Das ist ja noch jemand, der mal am Chiemsee bringen und dann hängt ein Haufen Devisen und du bist aber so frech zu den Ausländern. Was magst du morgen, Ria? Morgen gehe zum Bierfahrer bei. Ich dir untergreifen. Nein, morgen gehe ich, glaube ich, im Biergarten mit den Kids und hau mich vielleicht nur ein bisschen in so ein. Wenn die Sonne scheint. Inklusive Urlaub, oder auf TikTok? Ja, freilich. Alles sekret. Müssen wir alles gut dressieren. Dressieren, genau, ja. Drink, Briefen. Nein, Pino, bist uns anders lieber. Ja. Eine freche Matt. Heute habe ich Herzinfarkt gekriegt, schon wegen ihr.
Ah ja, mich wird da investieren. Da war ich gerade mit Kollegen. Maultaschen, ja. Hey, ich habe jetzt auch eine Maultaschensuppe gehabt. Die gibt es bei uns öfter einmal, ja, jeden zweiten Freitag oder so. Da haben wir Maultaschen und da eine Brühe. Dann tue ich mir immer einen Käse drüber streuen und Röstzwiebeln, auch Weißwurst eingeschnitten. Weißt du, wer die Maultaschen in der Schweiz heißen? Herrgott, Ja. Scheißerle. Das haben die, weil die haben wirklich Herrgottspreisserle, weil da haben sie Fleisch eingetragen, die Schwamm. Ja, die sind in Maulbronn, im Kloster Maulbronn sind die erfunden worden. Ja, nein, das ist glaube ich nicht von der Schweiz, das kommt wirklich von der Schwamm, Ja, die erzähl Herrgottspreisserle. die Story, das ist interessant. Ja, das ist bei mir so 30 Kilometer weg von meinem Wohnort und die Mönche, die haben zur Fastenzeit kein Fleisch essen dürfen. Da haben sie das Fleisch praktisch in den Nudelteig gepackt. Ja. Und weil die aus Maulbronn kommen, heißen die Maultasche. Und die heißen dann auch Herrgottsbescheißer, weil sie Genau, ja. So habe ich es halt gehört, ja. Aha. Aber unsere Männer in Kloster haben in der Fastenzeit Birnbraun gelernt, Starkbier. Sonst haben wir nichts mehr zum Essen braucht. Hey, Was trinkt der rechte Schwab? Ein bayerisches Bier, oder? Guck mal. weißt du, was das gibt? Das habe ich heute in Lidl gesehen. Und dann habe ich nicht gewusst, wo ist das? Mönchsbier oder Flönksbier oder Hönksbier? Weil ich nicht weiß, ob das ein HO ist, dann habe ich stehen lassen. Aber das habe ich heute in Lidl gesehen. Das habe ich Ich bin ehrlich zu, bei euch hat sich Tante Frieda lauten. Nein, das ist wirklich ein Lidl-Bier. Hat es heute ein Lidl gegeben. Ich bin jeden Tag in Lidl. Hat meine Mutter gesagt, seit der wieder vergraben hat, dann jeden Tag fährst du einkaufen. Was sag ich? Ich bin ja im Training, brauche Leberkäse. Aber das hat keinen Billiges Schnapper. Lidl-Bier. Was? Ja, das weiß ich nicht. Nein, das ist gar nicht billig. Das ist ja nicht bei dem Billigbier gestanden. Also ich hab die Kiste beim Rewe geholt und die hat 17 Euro gekostet. Da haben sie aber sauber beschissen. Und ich spare mir so stark, sparsam. Da redet der Aber Profi. ich mag das bayerische Helle, das ist einfach geil. Nein, Du aber kannst nicht mit dem Export oder mit dem Pilz vergleichen. Also Mal- Pilz, aber schauen wir mal noch mal ins Lidl, wie viel das kostet. 0,5er war das, weil ich hatte das wirklich nicht kennen. Ist das jetzt ein H, ein K, ein F oder H? Oder Mönchshof, den mal stehen lassen. könnte man als Mönche. Nein, aber genau, ja, darum war es so, weil ich mir jetzt so oft angeschaut habe. So lang. Die Kucken. Das ist gar kein Bier, das ist ein Klump. Ein Zipfer Bier erst. Na, bist du leibend? Baby Bier in Glas. Bina. Bina. Das ist ein Klump. Der Riedl Sebastian sagt, mein Schau, ich war halt auch beim Lidl, warum hast du denn wieder nichts gesagt? Das waren Ja, zu Rainer, Corona-Zeiten die heimlichen Treffpunkte und Date-Verabredungsorte, das war ja im Supermarkt. Nein, aber es ist wirklich, es ist dann halt aber so spannend. Ich bin erst wieder aufgekommen. Um 7 bin ich dann einmal weggefahren, dann habe ich noch ein Getränk machen müssen, dann ins Lidl, dann zum Tanger und ja. Und dann bin ich heimgekommen, 1 Minute vor 8 sowas. Dann habe ich im Bus noch aufräumen müssen und einräumen, Frischwasser, weißt schon, Campingtoilette, falls die Damen mal müssen, weil ich gehe im Busch. Was gibt's beim Lidl eine Campingtoilette? Nein, das habe ich schon, da war Campingklo nicht. Aber ich habe meinen Bus auffüllen müssen wieder für morgen zum Triathlon. Was, du machst einen Triathlon? Ja, morgen. Oder Und wer viel Leberkäse isst und Ding, der braucht dann immer Campingklo dabei, weil da kommt ja was, wo man reinkommt, kommt bekanntlich unten wieder raus. Läuft's Ja. gut? Schau mal. Meister Fuchs, gute Nacht, jetzt schon. Ja. Schau mal auf du heute, nur noch mal Ohren, Ja, die meint. nur noch mal Geisterstunde vorbei. Ja, hätte ich auch gesagt, dass wir mir im Busch gehen zum Bieseln. Genau. Nein, ich Ich muss muss jetzt, auf die Chiemsee ein. Kennt ihr den Film Willkommen bei den Sties?
Schütz oder wie die nicht so richtig sprechen können, wo den Lispelfehler haben. Ja. Genau. Hier, wo ich gerade lese, Busch, wo sind die Möbel im Busch? Also, der Film Willkommen bei den Sties musst du mal reinziehen, lachst dich tot. Ja, ist gut, der Film. Ah, so geil. Willkommen bei den Nein, Sties, wie schreibt man das? Willkommen bei den Ich glaube, es STAG. oder Dänemark oder was, die Kinder das irgendwie nicht aussprechen. Das ist ja recht lustig. Weißt du, aber schon relativ. Brauche ich da was zum Lachen? Ja, ja. Du brauchst du, rufst mich an. Willkommen bei den Sties. Der Film ist aber schon, glaube ich, ja, 7, 8 Jahre alt. Ja, älter noch. Ich glaube 15. Ja, das ist schon. Aber gut, schauen wir uns mal. MC Maltesch seit, ja. Du bist ja immer mit dem Bulldog unterwegs. Und überall MC Maltesch schon. Also MC Aber Maltesch. Heute hast du ein Ding oder Steak. Bitte? Ein Steak hast du heute gegessen. Ja, genau. Schön halb. Hey Bino, was hast denn du eigentlich gegessen? Das hat ausgeschaut wie ein verbranntes Schnitzel. Hä? Was Bino heute gegessen hat, das war irgendein verbranntes Schnitzel oder so. Wer hat ein verbranntes Schnitzel gegessen? Bino, glaube ich. Das war irgendwas paniert, aber total verbrannt. Steak. Ein Steak war das, du Zipfe, du Gebärmutter. Ich sag das schon. Nein, das war kein Steak nicht. Schau mal, musst du mal in ihre Story reinschauen dann. Das war ein verbrannt Schnitzel. Wo bei mir? Wie war's noch? Nein, bei der Bino. Also, Die schreibt ein Steak, du Zipfe. Ja, ich gesagt, du Gebärmutter. Das ist schon Das Medium gegessen. Medium, warte mal. Jetzt warte mal. Da. Pause. Seht ihr das? Das ist so ein verbrennter Hühnerflügel oder was. Aber sonst nichts. Siehst du das? Habt ihr das gesehen? Naja, was nicht den Thermomix machen können, will ja nichts. Nein, die war beim Essen. Bei mir wäre es ja ohne mit Thermomix nix. Mit Thermomix wird das nix. Weißt du, immer ein Nein, gescheites. ja, nur Spaß. Hauptsache geschmeckt hat es, das andere ist wurscht. Thermomix. Oh. Jetzt hast du eine Nachricht gekriegt. Jetzt hat es, Sekunden. muss man mit Kopfhörer anhören, glaube ich. Oh, jetzt kriege ich aber einen Schiff. Jetzt kriege ich einen Pfiff. Das war ein Steak. Ich friese ja keine halber die Kuh, so wie du. Was hat's gehört? Hat er gehört? Ja. Das ist aber das Schöne. Das war ein Steak. Ich friese ja keine halber die Kuh, so wie du. Siehst du, jetzt haben wir den Tag noch dazu gebracht, dass du ins Live kommst, da wir die live gehört haben. Wenigstens gehört damals. Die ist so geil, die Frau. Ich war, der Scheiß, das Ja, aber wird sie morgen. traut sich nicht auf, gell? Nein, so eine hübsche Liebe. Scher dir. Und Geschirr. Zum Schauen. Ja, das ist einfach, was dumm, wenn man so sagt. Ich bin noch sag ich schon, Melli. Ja. Ehrlich geredet. Genau. Am liebsten nehmen wir die Ria in Oberbayern, beste Musikerin in Bayern. Ist aber nicht dabei. Ist aber nicht dabei. Aber an der Grenze zu Oberbayern, stimmt? An Das der hab ich gesagt. Ich brauch bis 100 Meter gehen, dann bin ich in Oberbayern. Tatsächlich. Hm? Kannst du es da aussuchen? Wenn ich übers Ortscheitel drüber gehe, singe ich in Oberbayern, natürlich. Und wenn ich wieder zurückgehe, singe ich in Niederbayern. Hm? Genau. Ja, wisst ihr, wer da war bei mir? Bei mir war Sat1 Bayern da, gell? Die haben einen Bericht gemacht. So? Über meine neue Geschichte, die jetzt dann kommt in 3 Wochen. Darf ich noch nichts verraten? Der ist noch nichts verraten, gell? Ach, da wo das Video drehst, wo heute deine Klamotte vorgestellt hat. Meine Abstimmung war genau. Ja, cool. Da wo ich eigentlich heute in der Früh auf der Bushalte steht draufgekommen bei einem bunten Abend, weil da bist du da so ein Paradiesvogel gewesen auf die Dinger.
Ich glaube, Bino möchte nur mal ins Ding, ins Live. Ich mache mir jetzt erst einmal eine Maultaschensuppen. Wow, um 0048 eine Maultaschensuppe. Ist so geil drauf. Na, der Scheiß der mit der. Also wenn dann hier jemand noch rein möchte, dann hau ich wieder ab. Nein, nein, nein. Nein, du bleibst da. Die Biene haben wir schon 5-mal probiert, die kommt nicht. Der Riegel Sebastian mag auch nicht. Der Meister Fuchs ist vor 2 Stunden schon ins Bett gegangen. Und der Franz ist noch da. Der, wo die Riga aus der Oberbayern so gern mag. Jo, Franz, ja, servus. Kennst du den Jodler Franz? Jodler Franz. Ja, da der Franz Lang. Christian, muss mal bei YouTube eingeben, Jodler Franz. Jollerei, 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 jollerei. Tu mal her. Ein Jodler Franz. In Schliersee hat es so einen Jodler gegeben, da waren wir mal mit der A-Jugend. Ja, ich kenne nur der Heinzi, der ist auch, ja, das ist der Franz Lang sogar die ganze Zeit. Das ist unter Bayerisch Original, der Franz Lang. Mit dem, ja, freilich, unser Chef, der wo. Leonie kann nicht schlafen. Stellt sich mal einer. Leonie, nüchterne geht's nicht so gut, gell? Jetzt warte mal. Ja, aber die Scheißwerbung, das kotzt mir so an. Aber der Franz Lang ist der Höchste. Der Jodler von Zucker, da waren wir Geil. Schwammal, Bina, hast du recht, das Schwammal. Du lass mich, du musst jetzt gleich mal einen Königsjodler von Friedel Fesel rein tun. Ja, den muss nicht so schnell ins Bild nehmen. Christian, ein Königsjodler oder ein Anlassjodler von Friedel Ja, vom Friedel Fesel. Ja, aber da redet auch, aber so viel davor. Anlass. Jodler. Ja. Aber du meinst, der Friedel Fesel ist auch eigentlich schon original. Du tust mein Schleppen wieder alles. So laut wie alles Fluchen hilft nichts, da krieg ich nicht in Zorn und suche nach dem Motor, mein Auto hat den Ford. Ein Auto, das nicht fährt, das ist sein Geld nicht wert. Und dann hole ich das Verbandszeug, denn es kann sehr viel passieren, wenn Menschen, die in Wut sind. Königsjodler ist besser. Einen Hammer, eine Zange, eine Schere und ein Licht. Das ist mein ganzes Werkzeug, mehr habe ich leider nicht. Ein Auto, das nicht fährt, es ist nicht einmal die Hälfte wert. Das stimmt. Ich bin ein schönes bayerisches Mein Auto zuerst verkauft. mit riesen Flügel dran, ins Genick, aber er war. Der liegt da so viel. König ging zum Jagen, es ist schon lange her, in seine schönen Berge, das Herz war ihm so schwer. Da hörte er ein Singen aus steiler Felsenwand und spürte ganz wunderbar, sein Herzelein verschwand. Jetzt muss ich, der Bino muss jetzt noch schnell ein Lied spielen. Das wollen wir morgen den ganzen Tag ein. Du, wenn das jetzt nicht aufgeht, als soll der Rapper, ich sag das. Erinnert dich an was? Ja, natürlich. Meister Fuchsknopf, Schwammi, jawohl. Einfach geil. Oder den Landtirol, die Treue. Mit der Scheißbürstenausigkeit.
Herr Pino, du als Österreicherin. Bitte zurück. Wir dürfen uns endlich wieder mit anderen treffen. Die Scheißwerbung, ich sag's euch. Ja, irgendwie müssen die auch leben, weißt du, Christian? Zu Corona-Zeiten. Blasmusik. Hannes, ja, sag mal, weißt du, ein alter Blasmusiker bist? Das ist ja das Gute. Ein Nachbar von mir, der bloßt da immer. Und leuchten weit von steiler Felsen. Du bist das Land, dem ich freue. Ja, nicht, aber Südtirol und Bayern. Du bist das Land, dem ich freue. Weil du so schön bist, Die sind so Lieder, die weiter muss. Bierzelt, da musst du dafür am Tisch. Besten nur im Ding. Oh, mei, der macht, mei, ich sag das, mei, die Dinge. Die Lieder. Der Hannes sagt das mit meiner Frau. Wahrscheinlich findet es nicht so toll, dass er so verübt. Ja, nein, bloß, nein, der spielt in Dingen, Hausenberger, in Trachten, Dings, die Bumste mit, schreib's genau, schreib's ein, Hannes. Trachtendickste Bums. Schön, dass du da bist, nein, das ist einfach gut. Seine Schwester spielt auch. Fahrt ihr nur. Prost wird Sau. Mandarin, ja, ist ja so. Ja, das sagt man halt da so, ist eine Bläserin. Im Chor. Jo. Sagt man halt so. Flötenspielerin. Ja, und andere können kein Französisch. Ja, ich kann kein Französisch. Denke Je mir. ne parle pas français. Ganz Hey, was ich sagen kann, ist, ich kann kein Französisch. Heute hat mir der Chaos einmal lange Sprachnachricht. Heute hat mir der Chaos auch gefragt, wo ich dran denkt, dass er in den Rollstuhl sitzt, aber war auch wieder da zum Lachen. Ich lebe Melodien schon die ganze Zeit. Weil schon ist auch mit mir nicht zu Weißwurst-Seppi. Weißwurst-Peppi mich. Die arme Melli ging schon so, hat sie gesagt. Die möchte zum Weißwurst-Peppi. Ja, wir machen jetzt den Schluss. Wir haben jetzt, also meine 4 Minuten habe ich übrigens schon lang. Haben wir schon lange Die hat. Ja, weil der MC Maultaschen dazu gekommen. Die hat heute schon Lampen geschlafen. Mittag und jetzt auf die Nacht noch 3-4 Stunden. Wer? Die muss man fit sein. Oder du? Ja. Heute hast du den Mittagsschlaf ausfallen lassen, stimmt. Heute war es im Pool. Ja. Dürfen wir jetzt sein. Ja, jetzt machen wir noch 4 Mal. Minuten und dann machen wir Schluss. Also jetzt fangen wir schon mal mit der Abschiedsrunde an. Also, Ja, liebe Zuhörer, Hannes Wilhelm, Manuel, das gefällt der Gö. Schreibt ja, also wir müssen jetzt schon langsam alle ins Bett, vor allem der Christian, weil der hat ja morgen seinen Triathlon vor sich. Richtig. Er schläft jetzt dann, begibt sich jetzt dann in seinen Meditationsausnüchterungsmodus mit dem böhmischen Traum und dem Tiroler Anlassjodler und schlaft sie praktisch aus, also nüchtert sie aus für die Chiemsee Triathlon Tour. 5 Kilo Leberkäse auf dem Schiff, dann noch 3 Kilo Gletscherflüsse Schnupfer und was war's noch? Saufer. Ein Fassel. Ja. Ein Fassel, dann am Chiemsee oben von der Klosterbrauerei ein Fassel. Ja, genau. Kloster Weltenburg, genau. Und Pino hat nur ein Tragel Gustl spendiert. Und das muss am Morgen alles stemmen und dann schauen wir, was für einen Platz das dann gekriegt hast, gell? Ja, nein, ich denke, erster. Ich glaube, ich bin nicht der Einzige, der auch antritt, oder? In den Triathlon. Ja, dann kann ja nichts mehr schief gehen. Mit der Goldmedaille. Du könntest ja während dem Triathlon live gehen, oder? Macht man bestimmt auch. Es wird sowieso live übertragen am BER, Bayerischen Rundfunk. Ja. Im Fernsehen? Oder? Es ist ungefähr so ein Sender wie Spätzle TV. Aha. Hey. Hau ein. Jetzt wird er allweil freche. Nein, passt schon. Also 2 Minuten haben wir noch. Auf jeden Fall, das ist morgen wirklich das also wichtige
wichtige Disziplin, die der Christian abhalten muss, weil das ist sein neuer persönlicher Rekord. Und Ja, genau. darum muss er sich jetzt dann in 2 Minuten in die Horizontale begeben. Rio, da will nicht, dass uns YouTube-Video wieder spielen, wenn du so einen Cover-Song jetzt machst. Ja, es war jetzt halt praktisch, heute war es ja wieder der Traum, ne? Das war ja heute, wo wir schon wieder mit dem Cover angefangen. Ja, genau. Die ersten 2 Sendungen hast du ein Cover gedrungen. Dann Und jetzt habe ich ein Cover gemacht. Cover gesungen. Jetzt habe ich ein Cover gedrungen und jetzt habe ich ein Cover gesungen. Ist gut. Genau. Ja, zum Rapper. Geil. Genau. Christian. Und bei der muss so alles reimen, wie bei mir auch. Coole Doppelreime. Cover gedrungen, Cover gesungen. Geil. Jetzt unter der Woche war mir wieder mal so ein bayerisches Sprichwort eingefallen, das wollte ich sagen wollte, aber jetzt weiß ich es schon wieder nicht mehr. Ich werde mir es nicht gleich aufschreiben, bis es weg geht. Wollen wir ja nicht, weil wir müssen nicht alles ausschreiben. Ja, ich habe ja immer meine Notiz, also ich habe ja am Smartphone die Notizen und wirklich, Ja. wenn es mir reißt oder in der Früh um 4 Uhr oder irgendwie wer wach und dann habe ich plötzlich Ideen, das muss ich mir aufschreiben. Das ist dann, Ich sitze aber in der Arbeit am Blut und dann schreibe ich es mal in meine Notizen rein. ja, geil. Ja, das ist ein Notizbuch. Das Blackbook Ja. vom MC Maldasch Alex. Alle Texte drin, wenn ich irgendeine Idee habe, dann muss ich es Geil. aufschreiben, sonst ist es weg. So aufschreiben. Cool. Besser. Wie weit bist du von Reutlingen weg? Der Heißelripp. Halbe Stunde. Ja, weil in Mittelstadt habe ich ja Verwandtschaft auch. Ja, okay. Also, Oh. echte Also- Schwager, oder? Das ist die verraten. Ja, wirklich, ja, die sind auch in Ordnung. Ist der MC Maltesch auch in Ordnung. Ja, alle in Dann Ordnung. bist du gar nicht so Ja. der Vollblutmeier, oder wie? Wir zwei sind wir die einzigen Besitzer von da jetzt in Live, da mit einem Wunderbaum, Watschenbaum. Genau. Morgen darf Melli und Pino auch dran riechen. Oh, danke. Bitte. Ist aber nur, Duftwatschen, ich sag's euch, meine Lieben. damit man meine Socken nicht riecht. Ja. So, aber jetzt, meine Lieben, ich schlafe schon und dann muss ich meine föhnen jetzt halt noch. Um 01:01, das ist eine geile Zahl. Wir gehen jetzt ins Bett, meine Lieben. Es war wieder saugeil, dass alle dabei waren und auch die, wo sie nicht traut haben und da ganz frech kommentiert haben, die kommen das nächste Mal einfach rauf. Heißt nichts, gell? Genau. Ich habe Also in nämlich diesem heute sogar in Sinne- der Story markiert gehabt, aber ich habe es rausgeschoben, weißt du schon, also da man das nur markiert, dass du Bescheid weißt. Aber das nächste Mal muss ich das Licht ein und dann kommt es auch, weil da kommt das ja wohl blöd vor. Nein, Bindchen, gell, passt schon. Gut, hey, schreibt's gut nach. Ja. Gute Nacht, genau. Also an Ja. dieser Stelle an euch alle gute Nacht. Bleibt geschmeidig die Woche und lasst euch überraschen, was für einen Abend, dass wir kommenden Freitag machen. Ja, das Der mal Graue. muss mir nicht einfallen. Der schwarze Und Abend. morgen nicht vergessen, Grausabend. 15 Uhr, Bayerischer Rundfunk, Triathlon am Chiemsee. Gut, Anschauen, also, meine einschalten, Lieben, einschalten. Morgen. Countdown stellen. Daumen drücken. Und steht's parat. In diesem Sinne, Genau, ja. Ab in die Rinne. Danke ab für in die die Einladung. Rinne. Macht's Gute gut, Nacht bleibt miteinander. Meister Ja. Fuchs. Ciao. Genau. Ja. Singt uns halt kaum mehr. Grüß Gott, Frau Reiser.